Ich weiß, dann soll ich nicht Leute in die Party einladen, wenn ich gerade nicht so am mag reden und so, aber du bist mein Brudi und ich zock nicht ohne dich. Yeah. Ey, nein, das ist eben, du sagst es eben, Ehrenmann. Oder? Musst, man, musst, zumindest zu deinen Brüdern musst du ehrenhaft sein. Sonst kannst du so ein Arschloch sein, wie du willst, aber die Brüder, die musst du ehrenhaft behandeln. Yeah. Und ich lade dich jetzt nochmal ein in die Gruppe. Ah ja, warte, ich habe sie schon bekommen, aber ich mache da nur meine letzte Mission, weil ich Ah bin ja, gerade du bist ja noch beschäftigt. Gut, dann ich gehe schon mal rein. Weißt, ich bin gerade bei der Maya, oder eh, kann ich dich bei mir einladen, weil ich mache gerade jetzt da. Maya wird jetzt gerade sterben. Also, ja, warte, ich muss warten, bis es bei Sobald mir wir da geladen aus hat, dann der, kann ich wieder beenden. Voll, sobald wir da aus dieser Kamera sind, glaube ich, stirbt sie, oder? Ja, voll. Sie stirbt auf ihrem Planet, das weiß ich. Und ich habe jetzt eben seit vorher gerade all die Quests gemacht, da Hauptstory. Bin jetzt da in dieser Kamera. Wo, da hat's noch einen Claptrap? What, wo? Ah nein, ein Log. Stimmt, das ist da drin. Ja, aber So. Ey, aber jetzt habe Ja, ich ja voll. eigentlich Hast du mir genug. sonst mal die Einladung? Oh, voll, stimmt. Ui. Kann ich da auch vom Spiel gerade beitreten? Nein, das kann man eben nicht mehr irgendwie. Man muss eine Einladung bekommen. Also nein, ich meine, wenn ich schon im Spiel bin und du mir eine Einladung schickst, kann ich dann auch gerade beitreten. Aha, ja, voll. Es Voll easy. Easy. für das, was du gerade vielleicht so gelootet hättest. Okay, Digga, Digga. Bin So schon habe auf ich das dem Weg. geschickt. Voll. Ja, der Adi hat auch noch wollen kommen. Eigentlich wollte ich ihm für seine Story heute helfen auch. Aber er ist noch nicht da. Okay. Egal. Vielleicht kommt er noch. Ja. Oh nein, da zuerst. Ah was, ich kann gerade da reisen? Nein, sie stirbt noch nicht jetzt. Okay. Aber dafür habe ich da mal die Reisestation. Nein, ich warte, bis du beitrittst, nicht dass es böget, oder? Ja, ich bin gerade da. Ah, ich muss Ich noch sehe den Charakter Namen. auswählen. Okay. Also ich sehe dort irgendwo den Namen auf der Map. Bruce Lee noch. Nein, eben, das wäre geil, wenn man eben den Namen von dem Charakter, wo man es gibt, sieht, oder? Man sieht immer halt den Namen vom Player, oder? Das Ja, ist. voll. Weil wirklich die ganze Zeit so im Bildschirm Bruce Lee habe gesehen, das wäre. Oh, das. Ich vergiss den ja die ganze Zeit, oh, das ist so geil. Wirklich, nein, für die Sirene ein geiler Name. Dankeschön. Die Einsiedelei. Aha. So, gut. Da runter. Ja, ich weiss nicht, ob du gerade da zu mir kannst anspawnen. Ich bin jetzt in 2, 3 Da jetzt Sekunden live. bei dir. Ah, yeah. Nein, dann kannst du da noch kurz eben da in der Kiste laut schauen. Ich habe da Gutes, aber Die habe ist leer. kein Platz. Ich voll von alles Level 13 irgendwie. Bei mir ist die 14, Kiste leer. 15. Ja, was? Nein. Ah, du bist erst nachher reingekommen, ich habe schon aufgehauen. Oh, scheiße, sorry, mein Fehler. Ja, kein Ding, kein Ding. Aber ich würde sagen, damit herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Borderlands 3. Mit mir im Green Jay, mit dabei der Smoker und Hallo. Maya. No. Smoker und Maya, aber du bist ja die Maya. Ah Nein, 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 stimmt, nein, da du bist ist sie Maya. ja. Ah, voll. Ich meine die Maya. Voll. Jetzt ist sie Welcome noch back. da. Aber bald nicht mehr, du bist bald tot. Wieso, Mann? Sie ist. Hey, ich habe sie sehr gern gespielt im Fall, im 2. Ja, glaube ich. Nein, sehr stark, ehrlich. Der Luck, oder wo sie. Du hast den ja auch mit deinem Charakter. Du kannst die Kämpfer einfach alle die Kugeln einsperren und mit der Zeit sogar alle dort anziehen. Ja, voll. Und Könnte dazu hast du prinzipiell, aber eben kann halt der die Faust, die auf einmal kommen wird und dann mal dort drin. Boom! Das hat Maya halt nicht gehabt, oder? Du bist noch sehr viel stärker. Aber trotzdem geil, Mann. Ich fühle halt vor allem da das hure Kamehameha, das ich kann. Oh, ach, habe ich noch nicht gesehen. Musst du mir mal Doch, das zeigen. habe ich jetzt gerade gemacht da. Nein, ehrlich, ich habe nichts gesehen. Schau, Ausser, dass du deines. Kame, Ha! Aha, ah! Fett. Ja, Mann, ich bin Son Goku, mit Hütte. Yeah. Nein, ich kann nicht das also einfach Bodenstampfer. Und eben, was ich noch drauf da habe, dass du kannst reinsteigen. Also einer irgendwie. Und was du rumballerst, verbraucht mir keinerlei Energie. Ja, das ist schön. Dafür kann ich Hallo? so irgendwie leider nicht durch. Mach die Tür kaputt. Ich brauche da 20 Also Centimeter. prinzipiell müsste das jetzt schon abgehakt sein. Ja, schon. Oh, Rundumschuss, ha? So, mein Panzer ist weg. Eben, es kommt darauf an, wie ich rumballere, geht die Energie weg. Oder wenn sie mich hinten an den Tank treffen. So wie bei den Badasses. Ah, ja. Hey Alex, ich hol ihn kurz raus, die Wichser fangen gerade an. Wow, Ja, das ist laden halt rein. Es gibt Situationen, dort ist es unpassend, ihn rauszuholen. Also ich lasse mal dich da alles machen, ha? Das ist jetzt deine Ding. Ich latsch dir jetzt einfach mal nur noch. Ja, ich bin irgendwie, was die Hauptquest angeht, hure mega weit hinten drin, oder? Ich merke es ja. Aber Shit. dafür wird es jetzt einfacher zum alles clearen, weil wir jetzt levelmäßig Ja, ein bisschen voll. Das drüber ist sind. zwei, drei Schuss pro Gegner, so, jö. Kommt drauf an. Nein, es sind alle gerade Level 13, 14. Das ist, ui. Putzig. Voll. Mir gesagt, du hast ein Kammerschlüsselfragment erlangt. Bring es mir. Ich verwahre es, während du rumziehst und weitere suchst. Ich bin Claptrap! Heiliger Bimbam, ich habe so viel von dir gehört! Moment, was? Die Szene Ja, kann ich gar nicht. als du dich mit den Bullymongs angelegt hast, mit Captain Flint und den Stufen. Maya muss Hey, mir schon. immer davon erzählen. Du willst also Geschichten hören, wie cool ich bin. Psst, genau. Dann bist du hier goldrichtig. Komm, neues Lieblings-Crewmitglied. Komm und höre, wie ich das ganze Schiff gerettet habe. Und da war ich, plötzlich umgeben von totalen Nullcheckern, die den Unterschied zwischen einem Implosionsantrieb und einem in der Sonne hart gewordenen Eiersalat-Sandwich nicht kennen. Sei vorsichtig, sag ich. Das ist Hightech-Zeug. Aber nein, sie wollten ja nicht auf mich hören. Sie sind gestartet, ohne auf die Sicherheitsprotokolle zu achten. Jetzt bricht das ganze Schiff auseinander und Lilith so, oh nein, unsere Hülle bricht. Dann habe ich eine Entscheidung getroffen, wie selbst Firehawk sie nicht treffen könnte. Ich warf mich der Gefahr entgegen und riskierte mein Leben für Freunde und Crewkameraden. Wow, Und ich hab das das ist wie in Gegenwart einer lebenden Legende zu sein. Das höre ich oft. Ah Mann, was wäre Borderlands ohne Claptrap? Ah, ehrlich. Ja, du bist vielleicht eben einfach durchgelaufen, oder? Wegen der Kammerschlüssel abgeben oder irgendwie. Ja gut, nein, du weißt, wie viel Zeit ich auf dem huren Schiff verbringe. Das habe ich jetzt wirklich noch nie gesehen. Ja, eben, vielleicht genau der Moment bist du Da einfach hat es noch eine weitergegangen. Spritze. Wir sind jetzt ganz langsam vorgelaufen und so. Ah, die Spritzen sind bei mir die immer noch aktiv. Okay, Du hast sie wo gib mir mal gefunden? eine. Zwei. Unfassbar. Okay. Gib mir da oder so eine. Egal, mal. Neben die Missionen Hey, kann ich immer noch Kammerjäger, machen. Das kämpf ist das weiter für das Gute. Ja. Oh, scheiße, Tennis, dort bist du. Nein, jetzt gibt es wirklich einen kleinen Speedrun. Ein neues Dass Kammerschlüsselfragment. ich wieder so gleich Allein auf vom bin. Halten wird mir schon mulmig. Ja, Und weil ich einen von Marcus Bellig-Burritos gegessen habe. Das ist übrigens kein vollständiger Also, falls Kammerschlüssel. nicht gegangen Niemand hast, weiß, warum die Eridianer sie in Fragmente nein, gespalten alles haben. Aber der Kammerschlüssel auf Pandora benötigt drei Teile. Immerhin ist das ein Anfang. Du solltest zu Lilith zurückkehren. Sie und Maya haben bestimmt einiges nachzuholen. Oder was Leute mit Sozialkontakten halt so machen. Wo schaust du Nein, hin? danke. Du redest Da ist mir ein steriler Ah, du redest Raum mit ihm. mit chirurgischer Ah, ich hab gemeint, du Ausstattung bist da schon lieber. hintergelaufen. Ja, vorher schon. Schnell die Kiste dort aufmachen. Was soll das heißen, eine Sirenenschülerin? Ich kann es jetzt nicht erklären, Lilith, aber sie wird eines Tages eine Sirene. Wir reden später darüber. Na, Killer? Maya sagt, du hast ordentlich ausgeteilt. Ja, man muss schon ordentlich in den Hintern treten können. Was sagst du da? Das Ah, bei glaub dir ist ich. noch am Laden. Okay. Ein Fragment hätten wir, fehlen noch zwei. Was soll das alles, Lilith? Wieso ist Maliwan auf Athenas? Unser Schlüsselfragment ist seit Generationen geheim. Wie haben Sie davon erfahren? Ich bin nicht sicher. Aber die Kalypsos scheinen mehr über die Kammern zu wissen als wir, sogar mehr als Tennis. Sie wussten von der Kammerkarte. Vielleicht haben sie Maliwan befohlen, Athenas zu überfallen. Sie sind angeblich hinter der sogenannten Großen Kammer her. Und die Kammer auf Promethea muss Teil ihres Plans sein. Wir müssen vor ihnen dort sein. Das werden wir, Firehawk. Ich weiß nicht, ob mich noch jemand so nennt. Ich wollte sagen, kommst du dir krass vor, wenn du sie so nennst, oder was? Ja, sie selber hat schon seit den zwei Schnauzen voll Schicker Schnäuzer. So nennt, nur weil sie halt Lagerungsschnäuzer. Hör zu. Ich zieh nur ungern die eine Sirene ist, die wie Flammen aussieht, oder? Stationierten Laser aufs Atlas-Hauptquartier Wie will gerichtet sie mich und denn versucht, nennen? mich zu zerstückeln, wenn ich nicht aufgebe. Kotzadler, oder was? Ja, nein, Shiva. Zero berichtet, dass der Laser von einem Wie heißt die mit der sechs Ärmeln? Ja, voll, Mike Shiva. Mehr muss ich nicht Ja, wissen. nein. Wir machen das. Möchte gern sehen. Live, dreimal verschiedene Sender, verschiedene. Läuten Sie jetzt Moment. an und wir geben Ihnen ganz persönliche Lebensberatung. Hoffentlich weiß Reese, was er Mit tut. mir, Am liebsten dem Mike Shiva. Aber Männern mit Schnäuzer kann man nicht trauen. Hey, Wissenschaftlich wie bewiesen. heiße ich, wie bin ich geboren, wann bin ich geboren? Und Ja, wieso? also die Sterne sagen mir, Und dass wenn der mir du... dann keine Tattoos. Antwort geben kann, Magst von du dem drüber ich ja reden? schon weiss, dann sage ich Ehrlich ja, gesagt, okay, nein. du Da gibt's nichts zu reden. Wahrsager. Verstanden. Dann sollte ich mich Bye, bye. schnell eingewöhnen. Es ist schön, wieder auf Toll, der und für Sanctuary das hast zu du Geld sein. rausgerührt. Einer Das juckt die Sanctuary. nicht, Bro. Die kommen trotzdem ihr Geld über. Das wäre noch anders passiert. Nein, das kostet einfach nur viel dort Oder anrufen. ich hätte ihn noch gefragt, hey, kannst du mir erklären, wieso bin ich zu meinem Kiosk statt der, der da war? Und wegen fucking 3 Minuten um einen fucking Unfall wegen Stau habe ich keine 170 Millionen bekommen. Ja, das liegt daran, dass die Sterne in der falschen Konstellation gestanden sind. Nein, er hätte mir sollen sagen, ja, wie ich das da in der Karte gesehen, sind sie mit ihrem Auto vom Parkplatz bereits Ich wollte abgefahren schon und haben immer gefunden, ja, okay, ich Athenas, hatte parkiere nur nie nicht die nochmal, ich Zeit. fahre zu meinem Kiosk. Das war Fragment Nummer Das 2. wäre die richtige Ich frage Antwort. mich, wo sich das dritte versteckt. Wahrscheinlich in Reese Schnurrbart. Weil genau, was dann nichts passiert. Ich wollte schon immer nach Athenas. So, was haben wir jetzt da für ein Smuckstück bekommen? Tschüss. Ah ja, ich habe ja auch noch einen neuen Skill. Einen neuen King. Toll. Was habe ich jetzt gerade gedacht? Nein, I don't know. So. Das war Fragment Nummer 2. Ich frage mich, wo sich das dritte versteckt. Wahrscheinlich in Rees Schnurrbart. Erst wieder mal. So, Moment, ich muss noch ganz kurz schauen, wie da mein neuer Ding würde aussehen, der neue Skin. Kammerjäger, ich habe eine Mission für dich. Hyper mega dringend. Ich habe ein paar Sachen auf Gerade noch Athenas versteckte vergessen. Quest gefunden da, wo wir Ich war eigentlich so schon lange froh, aus gemacht dem haben. Kloster rauszukommen, dass ich einige wichtige Dinge liegen gelassen habe. Weißt Du musst du, sie für mich holen. wie heißt sie wieder? Der Aloy, ihr Tagebuch. Ja, ihre Sachen geholt. Ja, voll. Wey, was geht? Skittle? Oh je, hast du deine Tattoos auch endlich so grün gemacht? Ja, weißt du, das ist immer, wenn ich Dings, meine Fähigkeiten ändere. Yeah. Oh Hey, ja. ich habe ein Avocado-Outfit. Sieht richtig verschissen aus. Hallo? Wer du bist? Das ist der Dr. Oski, das ist mein Kollege. Ah, cool. Hallo. Nein, kenne ich eben nicht, darum frage ich. Je, ja. Maya hat mir 2 Wochen Sturmarrest gegeben, als ich das Glasauge eines Affen geklaut habe. Ich Wieso? glaube, ich habe es noch irgendwo. Wieso Cool. klaust Bereit du für die Glasaugen von irgendwelchen Affen? Wieso hat ein Affe das Glasauge? Was kennst denn du für Affen? Hey, yeah, Mann. Ah, der Adi und der Afro sind online. Ja, ich lade da die mal in die Party ein. Oder eben, der schneller ist der Geschwindigkeit. Wie heißt der? Top Tuning, yeah. Wer noch Borderlands? Ja. Ja, das ist halt die Frage. Voll. Aber zum uns das beantworten, müsste der Oski zuerst da ein bisschen sein Headset einschalten. Nee, lügen darf man nicht sagen. Was geht, was geht? Sittenstrenge Hallo, Vorstellungen von Schniedelwutz. Sexualität sind sowas von Schniedelwutz. letztes Jahrhundert. Gut. In welchem Level bist du jetzt? Mit wem redest du? Kammerjäger. Wey! Hey, salut. Ciao. Immer noch not Problem, glaub. Ja. Ja, das ist glaub ich ab und zu einfach wegen mir. Da haben wir schon recht. Ja, ich muss um halb noch Jetzt auch wenn ich beitrete, habe ich das zwei, dreimal. Nö, das ist halt kacke. Das ist der dritte oder besser gesagt der vierte Dingsbumsfahrer. Oh, jetzt gar nicht. Aber eben, welchem Level bist du gerade, Remo? 31. Ah, mit mehr Followern würde Okay, ich mich ja, besser Noch ein paar Kills und dann 32. Warte, ich schau noch mal schnell, aber je, ich habe 8 Schlüssel. Puh. Ich bin jetzt Level 28. Ich weiß gar nicht, ehrlich gesagt, ob ich Bock habe zum Game. Irgendwie habe ich gerade gar keine Lust. Okay. Ja, hey, wir... Schau eben, jetzt machen wir kurz meine Quests, aber wir könnten schon in deine Story über, um dir einfach mal helfen durchzuspeeden. Für den ersten Verlauf, oder? Beim Hauptcharakter, wo du willst. Ja, nein, keine Ahnung, ich weiß nicht, mir geht's gerade nicht. Ich muss ein paar Ich wär neue voll dabei. Songs finden. Man könnte meinen, es gibt Remo nur ist zwei auch voll. Bands im ganzen Universum. Ja, aber wenn er gerade nicht mag. Nein, es ist nicht nur, weißt nicht, ich mag nicht. Es geht mir einfach. Easy, easy. Sorry, ich frage jetzt gerade nicht genauer nach, weil ich eben am Screamen bin und das geht halt nicht alle etwas an, aber ich... Du weißt, mein Handy läuft, kannst du dich immer melden. Ja, voll. Easy, hey, tschüss. Ja, eben, Jo. mein Message hast du auch bekommen, oder? Ist doch die richtige Nummer, die wir haben, oder? Ich glaub schon. Okay, warte, das muss ich zuerst mal schnell... Verbindung hast. Voll. Jack-Verbindung. So. Ja. So, wo müssen wir hin? Meridian Komplex. Voll. Bist du ready? Ja. Ich hasse unsere Abschiede. Obwohl, warte eben, ich kann da noch... Soll ich das nachher machen, ein bisschen später? Verstehen diese Neandertaler denn Weil, nicht, dass ich ich die brauche Vorräte im vielleicht Labor nur brauche, noch um meine Arbeit zu 10 tun? Experience Wie soll und die ich auch ohne Level Spritzen die 29. verschiedenen Flüssigkeiten von einem Ort zum anderen bringen? Unfassbar. Also, wie meinst du jetzt? Hä? Eben, ich brauche noch 10 Erfahrung. Warte mal. Machen wir da einfach auf dem Schiff noch alle Kisten auf. Aha, so. Okay, Gerade gut. bekommen. Hey, Kammerjäger! Kämpf weiter für das Gute! Nein, weil dann mache ich so Kisten auf und du bist Level 31. Ich dann gerade nachher 29. Guten Morgen, großer Archivar. Da unten ist keine Kiste. Du hast mich erschreckt, Bot. Für eine Indexeinheit bist du ziemlich leise unterwegs. Ja, großer Archivar. Hier sind die 7 Schriftrollen über das Talos-Reich, die du haben wolltest, und der gesüßte Nadeltee. Ich fürchte, dass uns die Milch ausgegangen ist, also musste ich auf einen Schuss Greebelrotz zurückgreifen. Außerdem habe ich meine Selbsterkenntnis gewonnen und es dürstet mich nach Mord. Heiliger Bimbam! Keine Sorge, großer Archivar. Greebelrotz ist recht mild. Du wirst den Unterschied kaum schmecken. Okay. Hast du gerade das Echo-Mod gefunden? Übertragungen über Antennen. Das ist barbarisch. Wir leben in der Zukunft, verdammt. Geil. Spritze noch gefunden. Oh, voll, ja. Warte, machen wir das schnell mit den Spritzen. Wo ist das? Da, Spritzen. Oh, da ist auch nochmal eins, aber oben. Okay. Jo. Nein, dann bin ich nachher gerade Level 29 und mache Kisten auf. Easy. Mal schauen. Weil wir haben bis jetzt nicht einmal eine Legendäre drin gehabt. He? Nö. So. Sie spielen Darts mit Warte, meinen Moment, ich muss wieder zurückschreiben. Sorry. Ja. Gehen kann, Kammerjäger. Ich frage mich manchmal wirklich, warum ich mir das hier antue. Zumindest habe ich Zugang zu unzähligen eridianischen Artefakten und einer Menge von Testsubjekten. Ach nein, ich soll sie ja Patienten nennen. Oh, Bitch. Oh, wirklich. Hey, jetzt wissen wir noch besser, wieso wir dich eigentlich nicht gerne haben. Jetzt kann ich endlich wieder arbeiten. Danke, Kammerjäger. Und falls du noch wen findest, der meine Spritzen gestohlen hat, exekutiere ihn. Okay, tschüss. Klar, verstanden. Ich nehme Fahrt auf. Ja, ich komme gerade wieder schnell aufs Klo. Ja. So. Furze. Furze. Hast du mal einen Dollar? Nein. Ich weiß nicht, was das ist, ein Dollar. Noch nie gehört. Musst keine Wörter erfinden. Krieg ich deine Ausrüstung, wenn du stirbst? Ja, musst sie aber holen. Ja. Wir sehen uns. Maybe. Willkommen. Nein. Lame. Komm ruhig näher und kauf was. Ich bin schon genug nach. Oh, da kommt er nicht durch. Oh. Oh, da nicht. Oh. Aha, das kann man nicht auftun, okay. Wieder da. Hallo. So, hier kommen wir diesmal zum Meridian-Komplex. So, ready? Jo. Oh Mann! Baby, treff mich bei Startrampe 7. Maliwan hat den Laser abgeriegelt. Deine Landekapsel käme nie an den Sicherheitsvorkehrungen vorbei. Aber ich habe ein hochmodernes Atlas-Schiff mit Tarnvorrichtung. Der Plan lautet, zur Orbitalplattform hochzufliegen und den Laser zu zerstören, bevor Katagawa erfährt, wer es war. Bis dann, Kammerjäger. Smoker, kannst du gerade ein bisschen für Unterhaltung sorgen? Ja, habe ich gerade mit ein bisschen mit dem, Bitte noch ein bisschen mehr, ich muss oben runterkommen. Okay. Ja, schauen wir so, was auf dem Planet noch hat. Aber ich ziehe kurz das Headset ab, ich latsche dir einfach nach. Dann musst du nicht da auf mich warten. Sorry Zuschauer, Smoker ist für euch da, ich bin nachher wieder für euch da. Wie läuft der Kampf? Ich habe hier einen neuen Job. Ja, Kannst du mir einen Gefallen tun? Was hältst du davon, diese vom Krieg verwüstete Stadt wieder zivilisierter zu machen? Fangen wir mit dem wertvollsten Rohstoff überhaupt an. Kaffee. Ich bin ziemlich fertig und wenn ein Commander einen Fehler macht, sterben Leute. Und meine Truppen könnten bestimmt auch eine Aufmunterung gebrauchen. Geh für den Anfang zum Rise and Grind Café. Yeah, dann gehen wir ein bisschen Kaffee holen. Gib mir jemand einen Befehl. Ich brauche Befehle! Ja. Catcherite hat die härtesten Kolben und Knüppel. Deinen eigenen Kammerschlüssel? Das macht Spaß. Weißt du, was wir gemacht haben? Eine stets hungrige Horde gieriger Anhänger zusammengestellt, die in unserem Namen durch die Galaxis fegen und alles umnieten. Das nennt man Strategie, du Aas. Wenn du mithalten willst, solltest du Leute rekrutieren und nicht deine Waffe polieren. Schau nur, während wir plauderten, haben sich 1000 weitere Banditen mir verschrieben. Ha, sehr gut. Ah, ich hab Hunger. So, gut, dann können wir jetzt hier den Kaffee holen. Ja, aber... Kaffee? Kaffee. Scheiße, ich habe so viel Mission. Wo ist der Kaffee? Da. Ja, das Rise and Grind ist wie ausgestorben. Aber da sollte ein Barista-Bot sein. Der tut es zur Not auch. Die Dinger sind ziemlich nervig, aber der Kaffee ist es wert. Oh, hey, du willst doch nicht etwa was kaufen, oder? Doch, voll. Gib mir Kaffee. Sofort. Ich hätte gern ein paar arcturianischer Superschwarz, Mr. Bot. Oh, tut mir leid. Der Energiekern ist gerade durchgebrannt und ohne Energie gibt's keinen Kaffee. Natürlich. Ja, Bot. Aber das ist okay. Ist okay. In der Nähe gibt es einen schweren Maliwan-Soldaten. Er nennt sich Papa Kern, ein echtes Arschloch. Der Typ hat einen Energiekern in den Anzug eingebaut. Den brauchen wir. Wieso sind Energiekerne immer so unzuverlässig? Voll, besonders, dass der Roboter ja voller Energie ist und er selber den Kaffee macht. Also gibt mir ich töte jeden, der mich vor meiner ersten Tasse Kaffee anspricht. Jetzt könnte ich das wirklich tun. Ich weiß auch nicht. Das finde ich einfach lustig. Ich nicht. Gib mir Kaffee, du Roboter. Sabotiert die Sabotage. Dann müssen wir halt doch den Energiekern holen. He? Was meinst du? Oh, Fahrzeug. Haben wir das? Ja, haben wir. Oder hat es vielleicht trotzdem Teile? Schon spät. Egal. Gehen wir da hoch. Und alles platt machen. Perfekter Kill! Der Typ war ein echter Lappen. Und jetzt schnappt ihr den Energiekern. Ja. So. Erwischt und abserviert. Schnapp dir den Energiekern. Vergiss nicht, mich Gottkönigin zu nennen, wenn du mir später dankst. Yeah. Geht doch. Und jetzt zurück zum Laden. Ich brauche endlich Kaffee, verdammt! Hör zu, es tut mir leid, aber außer mir steht nichts zwischen diesen Zivilisten und einer Maliwan-Armada. Dieser Kaffee wird Leben retten. Angefangen mit meinem. Ja. Auto. Wo ist das Auto? Tötet diesen Kacke-Farmer! Gib mir Kaffee! Sofort! Lass dich nicht rösten. Cool. Hoho, aber Und, du bist jetzt Hustler. Klingel. Das sollte den Laden neu starten oder sowas. Und mein Gesichtsflair. Oh, Scheiße. Viola, oder wie das auch immer heißt. Jetzt gibt's Der Kaffee. Laden hat wieder Saft. Können wir jetzt einen Kaffee haben, Barista Watt? Oh Mann, geht nicht. Wir sind ein umweltfreundliches Kaffee, weißt du? Also, du musst deinen eigenen Behälter zum Mitnehmen haben. Na klar, scheiße. Moment, ich habe eine Idee. Da ist dieser Maliwan-Commander, der immer einen Reisebecher dabei hat. Versuch ihn aufzuspüren. Ganz im Ernst? Dieses koffeinierte Abwasser, das Maliwan Kaffee nennt, ist an sich schon ein Kriegsverbrechen. Ich will nur den Becher von diesem Commander. Sauhund, Mann. Was, wenn ich Okay. Da gibt es ein Trickli, wie man mit dem Auto oder irgendein Fahrzeug dort hinten kommt. Scheiße, mit dem ist. Vergiss nie, dass du eine Waffenschlampe bist und du wirst niemals rein sein. Ah! Scheiß Bankli. Nein, mit den Einrädern geht das super. Jetzt müssen wir halt laufen. So machen. Erledige ein paar einfache Kämpfer, um den Commander hervorzulocken. Der Becher gehört mir. Die Kaffeepause ist wohl vorbei, Leute. Auf sie! Es pulsiert in meinen Adern. Blödes Kammerarschloch! Ich wollte mir gerade einen Kaffee gönnen! Mann, ich hatte gerade Pause! Jetzt muss ich die Kammertypen erledigen! Total energiegeladen. Ich muss diesen Kaffee zum Commander bringen! Aus dem Weg, Kammertyp! Kämpferin gesichtet! Da ist sie direkt! Ich dachte, ich bin zu Zeit! Jetzt hebt den Becher auf. Denkt an Guacamole! Yeah, haben wir den Warte, Becher. was steht drauf? Bester Commander der Welt? Der gehört sowas von mir. Ich bin jetzt der Kaffee-Commander. Nö, Mann. Kannst vergessen, der behalte ich. Kein großer Verlust! Aber du hast meinen Becher gestohlen! Und den will ich zurück! Ich bin der einzig wahre Kaffee-Commander! Oh Mann, wir sind so nah dran. Ich kann diesen arcturianischen Superschwarz beinahe schmecken. Schnell zurück zu... Ich weiß, dass du den Becher hast! Ich befehle meinen Truppen, ihn um jeden Preis zurückzuholen! Wir werden ihn nicht dem Feind überlassen! Die Maliwan sind auf einen Kampf aus. Verdammt! Könnt ihr mir denn gar nichts Gutes lassen, Maliwan? Ich will doch nur eine verdammte Tasse Kaffee! Oh, Leute, bitte. Stellt euch in einer Reihe auf und ich nehme eure Bestellungen entgegen. Also, Nee. irgendwann mal. Wo muss er? Barista Bot, halt's Maul und mach endlich den Kaffee. Klar doch. Yeah. Krieg dich wieder rein. Gib mir den Becher zum Mitnehmen und ich fülle ihn wieder auf. Cool, aus der Region, korrekt. Einen Moment. Was Seht ihr? dauert hier so lange? Geduld, Mann. Wo, Das eben. Ding will Weile haben. Lass den Bot seine Arbeit machen. Es wird sich sowas von lohnen. Ja, aber verarsche total. Von wo hat er da die scheiß Energie gebraucht, in dem er selber den scheiß Kaffee Einen rauslässt? wunderschönen Tag. Oder nicht? Deine Entscheidung. Ja, Motherfucker. endlich! Bring den Kaffee her! Lorelei, ich hab's kapiert und habe vollstes Verständnis. Geduld. Hey, wir haben alle unsere Schwächen. Hier spricht Gottkönigin Tareen live aus den Händen dieses Arschlochs. Du bist meine Lieblingsperson. Das war sowas von nötig. Hey, Atlas-Jungs! Rise and Grind hat wieder offen und der Kaffee geht auf mich. Oh, scheiße, ja. Echt jetzt? Danke, Lorelei. Gib mir den Becher, Kammertyp! Ich werde nicht locker lassen! Ach, scheiße. Die Maliwan sind hier. Na los, zeigen wir ihnen, wie ein wenig Koffein unsere Moral aufputscht. Fühlt sich gut an. Alles muss man selber machen! Darf ich bitten, Kammertyp? Nee, was war das? Oh, sind ja die Kuchen. Gumpy Boy. Tieren. Das war gar nichts. Ich habe diesen Becher so sehr geliebt! So sehr! Wir sehen uns in der Halle! Denkt an Ah, bin wieder da. Gut gemacht, Kammerjäger. Jetzt kannst du dir deine wohlverdiente Belohnung Ich hoffe, abholen. ich bin genug ein bisschen unterhaltsam gewesen für alle. Ja, danke dir jedenfalls. Yeah. Gerne. Das fühlt sich toll What das Schiff der Lö? Wow, wie das gerade Boom gemacht hat. Hey, geil. Wo bin ich da? Hallo? Alter, wie weit ich gerade raufgeflogen bin? Ja, es hat da gerade irgendwie einen Fettboom gemacht. Schau, das ganze Bänkchen ist explodiert. Schön. Yeah. Das sehe ich jetzt zum ersten Mal, dass sogar ein Deko so fett explodiert. Ausser ein paar Wasser. Ja, gerne. Wow, yeah, Mann. Okay. Also wenn sich's mal da hinten verstecken, einfach mal die Wand weghauen. Die Kopf ist sich. Geil, geil. Ey, siehst du, was wir immer noch entdecken? Voll. Hey, boah, das ist so neu, obwohl ich es seit dem ersten gehe. Hammer. Jeder zum Empfehlen. Voll. Und so als halt wie manche vom Story her nicht kennen. Trotzdem geniessen es und holt euch Eis und hat's am Check Collection. Dann habt ihr Pre-Sequel und das 2 gerade gleichzeitig. Voll, oder? Ihr zieht euch einfach schnell im YouTube die Story-Zusammenfassung rein. Oder eben, wenn ihr es nicht könnt kaufen könnt, schaut euch Gameplays rein. Voll. Von der Story und allem. Aber ja, leider ab 18. Das müsst ihr auch noch sehen. Ja, gut. So, wenn ihr es wollt, kaufen. Alter, ich werde da immer hin und her teleportiert, Mann. Ja, ich sehe irgendwie ein bisschen laggy. Wenn wir die Kreuzung da hinten einnehmen, könnten wir Sperren aufstellen und das ganze Gebiet hier kontrollieren. Boah. Machen. Wir können dir nicht genug danken, Kammerjäger. Für dich mag das vielleicht nur ein kleines Detail sein, aber dieser kleine Geschmack aus der Welt, die wir verloren haben, gibt uns Schwung. Zumindest bis morgen früh. Ich mag Lorelei. Bei der Mission hier könnte ich dich gebrauchen. Jetzt, wo wir Kaffee haben, ist Nahrung unsere zweite Priorität. Maliwan Ich hat hasse das es, wenn ich Dynasty mich an Diner der Ziege übernommen. verbrenne. Bis dahin war das unsere wichtigste Nahrungsquelle. Oh, ja. Finde den Besitzer Bo Scheissdreck, ey. und hilf ihm, sein Diner zurückzuerobern. Ich brauche meine Finger zum Gamen, die dürfen nicht wehtun. Hat jemand mein Sandwich gesehen? Das war groß und angebissen. Gehört mir und ich war noch nicht fertig damit. Je, noch ein Skillpunkt und ich habe für jede Waffe, die ich gerade ausgerüstet habe, also die ich gerade benutze, besser gesagt, gerade Munition regenerieren. Ja, chillig. Ja, dann machen wir sonst da nochmal die Nebenmission, die wir jetzt von ihr bekommen haben, oder? Die habe ich eben noch nie gemacht, die nächste von ihr. Aha, Dann ja, hast du du da machst. gerade deinen Punkt, oder? Je, und du eben auch, wenn du sie noch nicht gemacht hast. Voll. Ich habe eben nur, was bei dir angeht, nur die Hauptquest. Nie aktualisiert, da ich selber nicht so weit bin. Ja. All die anderen sind bei mir auch aktuell. Ah, okay. Die sind Also die sind abgeschlossen, auch wenn die erst später würdest bekommen bei dir. Ich kann sie gar nicht mehr bekommen, die sind gemacht. Ach so, okay. An der Ah, Hauptstory habe ich ein paar verfehlt und darum bin ich da am Hängen geblieben. Easy, Oder easy. ein Jahr vorher. Ja, voll easy. Eben, Dann machen wir schnell da ihre Nebenmission und gehen nachher zum Reese, ja? voll. Sind wir schon wieder einen Schritt näher? Ich schaue nur schnell, welche Mission sie uns gerade gegeben hat. Destiny Dinner. Finde Bauer, Für Atlas! oder? Mhm. Hallo? Schön, dich zu sehen, Jäger. Ist drin. Eine Sache noch. Bei Maliwan gibt es einen Kerl namens Captain Rowe, der mir das Leben schwer macht. Ich konnte ihn noch nicht festnageln, aber anscheinend hat er eine Schwäche für Burger. Oh, das ist Ah doch, die habe ich schon gemacht, stimmt. Aber die, die nach der da kommt, die habe ich noch hat nicht mich gemacht. geschickt. Was ist mit dem Diner? Shit mit dem Bo, kann ich bin's. Und ich habe eine Basis voller hungriger Leute. Doch, doch. Kapiert? Ah, kapiert, Lorelei. Und ob ich das kapier. Okay, also, diese faschistischen Maliwan-Mistkerle benutzen mein Diner, um ihre Truppen zu versorgen. Halte sie auf! Los! Mach schon! Töte sie alle! Als die Maliwan kamen, habe ich mich in meinem Apartment verbarrikadiert. Und ich komme erst dann wieder raus, wenn der Krieg vorbei ist, hörst du? Aber du kannst mir dabei helfen. Der andere hat gerade eindeutig die falsche Tür aufgemacht. Ey. Oh, wir haben gerade beide nicht drauf gezielt. ey. Ja, Mann. Oh, da oben ist das Wunsch. Ich bin randvoll! Yeah. Ah, scheiße. Wieso komme ich da nicht durch mit dem... Oh, scheiß Pfosten. Vergiss Bombe! Nie! Wir explodieren gerade. Easy. Sind immer noch welche da. Macht die Maliwan-Typen platt. Das wird rechts. Ich kann diese Kraft nicht fesseln. Yeah. Geil. Wo ist der letzte? Da vorne. Ah, Ja! Yeah. Scheiße, ja! Schön. Endlich kann ich wieder das tun, was ich liebe. Burger braten. Burger sind mein Leben, Alter. Sicher Ja, sind sie Burger das. Ist Leben. Komm schon, los geht's. Burger Wir müssen ist das Diner Liebe. wieder flott machen. Okay, da wären wir. Ich kann die neuen Burger schon fast riechen. Drück den Knopf und digistructe diese saftigen Burger. Yeah! Hä? Oh, Fehler. Nicht genügend Fleischdaten für Burger. Na toll. Der Digistructor hat keine Fleischproben mehr. Wir können keine Dynasty Burger ohne Fleischproben machen. Okay, bring mir eine Probe meiner Geheimzutat. Ratchfleisch. Das ist nicht dein Ernst. Vertrau mir. Es klingt vielleicht eklig, aber es macht die Burger so verdammt saftig. Da ist ein Ratchbau in der Müllgrube. Hole sie. Obwohl wir hätten das Auto können da oben lassen und einfach kurz dort runterjumpen gehen. Prinzipiell ja. Zum Auto zurückzunehmen. Komm, yeah. Oh yeah. Nein! Ich schätze mal, das ist anders geplant gewesen. Absolut. Absolut. Und dann halt. Hei ja. Nächster! Mehr Fleisch. Das ist einfach nur genial! Hure Jung. Gut gemacht. Hier kommt sie schon. Ey, du hast das ja schon. Kannst du das nicht schon kaputt machen, du? Ja, sicher, klar. Ich noch nicht. Da habe ich Oh, was. geil, geil. Ja, du hast es ja auch schon können kaputt machen, dort, wo wir es bei mir zum ersten Mal gezockt haben. Oh, ja was, legendär, geil. Ja, voll, eben, ja. Ja, wo ich mit dem Beastmaster dazugekommen bin, voll. Ey, da hat irgend so eine Fledermausgruppe. Ich flicke dich zusammen. Was ist mit der Fledermaus? Ja, da hat Heute sie so ein nicht, ganz. Kumpel. Die sieht man fast nicht, aber das sind Fledermäusli. Die haben mich gerade gekillt. Ja, ich glaube, du hast ein bisschen zu viel Guano zu dir genommen. Sie ist zurück zu mir. Das ist grusig gewesen, was ich gerade gesagt habe. Guano nennt man Fledermauskacke. Nee, okay, nein. Hier drüben wartet Gesundheit. Nein, als Dünger ist das super. Ja gut, weißt du, Fledermaus-Guano wird für vieles benutzt. Auch Kosmetik und so teilweise. Ja, klar, Kosmetikquote. Man muss nicht meinen, ey, was das alles drin ist. Ja, das ist ekelhaft. Darum bin ich sehr froh, bin ich ein Mann und muss mir das nicht ins Gesicht schmieren. Voll. Kennst du zum Beispiel auch, das ist irgendwie auch nicht sehr alt, aber Celltone. Nö. Mit tatsächlich echtem Schleckenschleim und allem. Das Ah ja, doch, voll. Okay. Ja, stimmt, grusig. Oh, du Schleckenschlabber in dein Gesicht. Und es Ich schwöre. Alter, grusig, Mann. Und das soll dann ja irgendwie die Falten auffüllen oder so. Ja. Ja, nicht nur das, es tut auch Narben wieder komplett verheilen. Aha. Anscheinend. Okay. Tönt sinnvoll. Mal, oder? Aber, ey, Mann, klar, ich tu nur wegen dem jetzt mal Selton ins Gesicht. Ja, Weißt du was? eh, schmier dir Schneckenschleim in die Fresse. Ja, aber eben, dann gehe ich doch irgendwie auf den Berg oder ich muss nicht mal weit, wir haben oft auch im Garten. Hol ich mal eine, schlabbern sie mir so voll ins Gesicht, tagtäglich. Und mal schauen, ob es verhält. Hast du da unten den Gegner schon gemacht? Nein, voll. Und dann gibt sogar fett Eridium. Ja, okay, die gehen wir. Also okay, jetzt vielleicht ein bisschen weniger. Der Baron spielt gern mit Leben und Tod herum. Brich seine Regeln. Ich spüre die Kraft. Mickriger König, regierst ein mickriges Reich. Hallo? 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 Er hat einen Pizzeria rübergekommen. Also, Waren da nicht vorhin noch mehr von euch? Nein, ich glaube. Meh. Oh, hi. Nein, ist der Kind wieder gerade verreckt. Ja, sehr, sehr. Bitte. Sind das Weiterentwicklungen von Radikalen? Maybe, maybe. Heißt jetzt Ratikack. Geil, geil. Aber voll, Mann. Richtige Radikaks. Brudi? Ja. Aha, ja, du. Oh, da ist das Auto. Also, wir können auch laufen, aber. Ja, ich weiß nicht, wieso. Ich habe überhaupt gar nicht gesehen. Mit Auto. Hui! Oh, was hat der? Das Ding habe ich noch nicht. Da, das Design. Ich will's haben. Sieht edel aus. Schön. Ich blockiere. Ich blockiere. Ich hasse. So. Gut, neues Design. Haben wir. It's nice, it's nice. Good shooting. Don't shoot at my brother. So nicht. Haben wir ja dem da alles? Weiß nicht. Vielleicht schon aus. Oh nein. Tja. Jetzt werden wir es nie herausfinden. Ich sehe da auf der Seite mache ich auch ein bisschen Blitz. Na, voll wegen der Laserdinger. Mal da zum Dinner. Pinball. Pinball. Boing. Da geht's ja nicht durch. No. Boing. Boing. Boing, boing. Boing. Hey, du machst aber gut Punkte. Oh, boing, boing. Noch mehr Punkte. Boing, boing, boing. Boing, boing. Oh, oh. Ups. Aha. Interessant. Muss ich auch raus? Ja, muss ich. Hey, willst du wirklich da go Reifen aufschlitzen? Ich finde, das ist nicht so eine gute Idee. Wir müssen mit dem Ding noch fahren. Und ich weiss nicht, wie die Schwebereifen aufs Aufschlitzen reagieren. Ja, eben, die Luft da drin spielt keine Rolle. Das schon. Das behauptest du, aber weißt du, wie man so ein Schweberad baut? Ich kann dann einfach nicht mehr gerade mit dem Reifen fahren. Also danke ich mal, eben, wie du sagst, eben. Vielleicht zieht auch das Schweberad ein bisschen nach rechts. Oder links. Maybe. Warte, ich habe eins vergessen. Ich finde die Ufi einfach so geil. Oh, Fleisch. Er hat einen Begriff. Ja! Ein neuer Burger wurde geboren. Okay. Erotik-Kack Deluxe. Zu den hungrigen Leuten bringen können. Drück den Knopf. Aber ehrlich, schau, bevor da auch in Europa, das ist so Ende 90er Jahre gewesen, glaube ich, Anfangs 2000er, der Rattenskandal von Rattenfleisch in Hamburger. Ja, was? McDonald's, egal wo. Cranky Scheiße. Genau danach hat das Fleisch, so wie da, vor, sagen wir so etwa 5, 6 Jahren oder ein bisschen mehr, da der Pferdefleischskandal in der Lasagne und so. Ja. Genau das Gleiche. Die Lasagne, genauso wie der Burger, alles hat nachher einfach nur noch so auf einmal fucking fad geschmeckt. Voll. Bis das Burger, also Fleischrezept wieder ein bisschen verbessert hat. Okay. Aber Mann, der einmalige Wechsel, oder ohne das alte Fleisch irgendwo einfach. Es war eine Zucht gewesen, weißt du, man hat einfach nicht gesagt, dass es Rattenfleisch ist. Klar ist kein Kanalisationsrattenfleisch gewesen. Mann. Ah ja. Es war eine Zucht gewesen, weißt du, sauberes Fleisch. Aber oh, wie das Fleisch nachher so voll bläh war, einfach so trocken. Weisst. Ah gut, weil ich esse eigentlich eh nur noch so Chicken Burger und so, wenn ich irgendwie Mac gehe oder Burger King. Ich weiss, dort hat's auch Müll drin, aber keine Ahnung, das schmeckt wenigstens gut. Ja, im Chicken hat es tatsächlich mehr, als er meint, weil er sagt, der ganze Chicken in so einem gepressten Nugget. Das ist nicht ein Flügeli oder ein Weisse oder also die Pulenbrust, die sie jetzt in Nuggets umgewandelt haben. Ja. Das ist tatsächlich ein Mischmasch vom kompletten Poulet. Ist mir egal, Bro. Wenn ich Hunger hätte, würde ich auch ein ganzes scheiß Huhn fressen. Ob sie jetzt lebt oder nicht. Das hat aber den ganzen Teil nicht ist, oder so, das ist, ja. Also ich habe gesehen, wie sich Hühner gegenseitig auffressen. Durch das weiss ich, die sind komplett essbar. Jedes Tier frisst sich gegenseitig komplett auf. Das Ja, musst nur auf genug engem Rahmen zusammensperren. Nicht nur. Es sind nämlich auch Revierkämpfe oder Matchspiele. Ja, aber weißt du, jetzt auf einem Bauernhof so ist das eigentlich nur der Fall, wenn du es wirklich zu eng zusammensperrst. Ja, das Und auch, dort aber sind es trotzdem hat circa wirklich, also das Räumchen kannst du dir vorstellen, so. Ah, zweimal dein Badzimmer. Maximum, zweimal. Hat dort innen fast 200 Hühner gehabt. Ja, das ist eben auch heutzutage nicht mehr so erwünscht und erlaubt. Das ist, ja, das ist eine harte Welt, aber Ja. es ist wahr. Schau, ich will nicht Böses drauf sagen, aber ich habe selber auch, oder ich bin ja auch Metzger gewesen. Und wenn man ein Tier tötet, ohne dass gestresst worden ist das Fleisch einfach irgendwie ganz anders zum Geniessen. Es ist viel feiner, saftiger, geschmackhafter, als wenn das Tier jetzt tatsächlich stressend. Gekillt worden. Ja, also man muss dazu noch sagen, die Hühner sind nicht zum Schlachten gedacht gewesen, die sind vor allem wegen der Eier, weißt? Oh, Eridium. Und sie haben schon, weißt, sie haben dort auch eine eigene Metzgerei gehabt auf dem Bauernhof und für das haben sie aber Schweine gehabt und denen Schweinen ist es einfach super gegangen. Alter, die haben das beste Leben gehabt, Mann. Also bis sie umgebracht worden sind. Aber das ist es wert gewesen, würde ich sagen. Aber du es nicht. Weil klar, es sind Eierhühner, oder? Jetzt nochmal Eridium. Ja, dort habe ich hinwollen. Ja, dort vorne hat es gerade nochmal zwei Orte. Gerade da irgendwo. Ah ja, voll. Und noch ein bisschen weiter. Jetzt drück schon, hockt er auf dem WC. Er hat einen Laser, den haben wir noch nicht. Laser, ich holen, ich holen, ich holen, ich holen. Er ist weit, er ist weit. Ah, holen du, holen du, holen du. Ich teleportiere mich mal zu dir ins Auto. Jetzt hat das Wort Knopf jegliche Yeah. Bedeutung verloren. Ich Er ist da stecken geblieben, yeah. Gib mir den Laser. Ah, jetzt come on. Ja, und jetzt fährt er weg. Da, die, oh, ich kann's. Ich kann's. Geil. Gib mir den Laser. Geil, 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 geil. Hör auf ihn schießen. Lass es. Unterlasse es. Und weg ist er. Bitteschön. Sofort, yeah. Dann können wir den jetzt neu mit dem Laser spawnen. Voll. Dann können wir alle gerade paralysieren und das Auto noch einfacher klauen. Wow, so wieder. Komm da rein! Du hast irgendeinen Nitro, den wir eben auch noch nicht haben, mit der roten Flamme. Mit diesem Charakter. Ja, kann ihn. Geil. Ja, Hey, das ist warum- der kleine Superboost. Fühlt sich gut an. Nicht gerade am neuen Teil. Und weg bist du. Was? Was? Warte mal. Tja, in dem Fall haben wir schon alles an dem gehabt. Ich habe gemeint, der rote Booster ist eben da der schnelle... Der starke Schnelle. Ja, ich weiss, welchen du meinst, aber der sieht ein bisschen aus wie so ein Raketenauspuff. Also, ich meine, der Auspuff sieht aus wie eine Rakete. Wir haben da den Flammenbooster noch bekommen, gerade mit dem Auto vorher. Ah, was? Oh, geil. Spawnen gerade. Ich will auch schnell schauen. Da, der Flammenbooster, oder? Wo hinter uns den Flammen eigentlich am Boden liegt. Ah. Jetzt müssen wir da nur noch einmal die anderen Geschütze finden. Mhm. Ah, und zwei Räder fehlen uns noch. Oh nein, ich hab's zu oft gesagt. Ja, für den Jetzt hat das normalen Wort Knopf Tuff, jegliche oder? Bedeutung verloren. Nein, für den Dings, für den Buggy. Ah, ja, von wir haben die schwebenden normalen. Ja. Ich will kurz hören, was die da alles so für Dinger haben, für Hupen, Entschuldigung. Ach, kannst du das so dort schon im Menü hören? Nein. Ich muss es kurz bahnen. Hey, darum habe ich ja letztens Lame. gestern habe ich schnell den Wald. Ich so, hä, Wald habe ich auch noch nie gemacht. Ja, voll. Und auf einmal kommt das Ah, geil, geil. Und stell dir vor, hä? Eben, beim Earl kann man ja manche kaufen, oder? Von den Charakteren, aber noch nicht von den Autos. Mhm. Wenn sie das irgendwann upgradet, dass man auch beim Earl Autos können kaufen kann, sind das sicher auch so einzigartige. Voll. So für vielleicht, keine Ahnung, oder das Pferdeschreien, oder? Weil überall der Pferdekopf. So, dann probieren wir mal noch schnell den aus. Ja, hey, voll, wir müssen eigentlich mal über ein Ausgleichen. welches Vinyl hat. Also, welche Da ich habe auch zuoberst da. Standard. Also ich habe jetzt 16. Wo, ich habe nur 15. Okay. Okay. Also eben Standard, dann rechts Angel. Warte. Standard, Angel, Atlas, Also- Kinder der Kammer, Ellie, Ellie. Flammen, Grog Loop, historisches Rennen, Hyperion. Hyperion, Jacobs, Maliwan und Prisas Garage. Ich hab's zu oft gesagt. Ja, hab ich auch. Jetzt hat das Wort Knopf Torque. jegliche Bedeutung verloren. Ich, Dreieck und Vladof. Ah, du hast das Rage Cage nicht. Okay, dann spawn ich dir den nachher grad. So, will da noch kurz hören. Vielleicht hat's da noch ein. Ey, das habe ich nicht gemacht. Das ist gemein. Ich habe etwas anderes ausgewählt gehabt. Ah, das ist nicht der Rage Cage. Nein. Okay, zerstören. So. Also ich muss jetzt sowieso kurz da noch hören bei Prisas Garage schnell. Drück den Knopf. Okay. Ist in Ordnung, aber das. Ne, So ein Truckmäßig. voll. Du Okay. hast geguckt, du bist ausgestiegen und es buggt. Entschuldigung. Habe kaputt gemacht diese. Nein, geil zu wissen. Hupen und aussteigen. Dann könnt ihr jederzeit das Fahrzeug finden und auf die Map schauen. Jetzt drück schon. Aber jetzt hast du neu gespawnt und es buggt immer noch mit der Hupe. Hey, spawnen wir doch das, eben gerade den, den ich nicht habe. Ja, voll, bin ich schon da. Moment. So. Nein, nachher noch schnell beim Töff und beim Fetten schauen. Oder? Da. Das ist der. Der dürftest du prinzipiell nicht haben. Charakter wieder, eben, wir haben ja auch gemerkt, oder? Jeder Charakter muss komplett das Fahrzeug, sogar Farbe und alles wieder selber finden. Das ist schon hart. Aber der sieht geil aus, so wow. Ja, voll. Ist nice. Ja, ich mir gerade müssen klauen, wo ich ihn gesehen habe. Oh nein, ich hab's zu oft gesagt. Jetzt hat das Wort Knopf jegliche Bedeutung verloren. Ich, Aber es steht nicht mal neue Teile. Nein, jetzt kommen. Ja gut, das steht bei mir amig auch nicht und trotzdem komme ich neue Sachen über. Doch, han einen Rage Cage. Eben, gell? Drück den Knopf. Yeah. Oh nein, ich will den da. Ah, wegen der Hupe. Oh nein, ah, der Wald ist nicht bei dem. Warte, eben jetzt Fahrzeug 1. Wo ist Voll. Knopf. das? Einrad. Das Einrad. Dort habe Ah, ich. 14. Ich auch. Okay, dann haben wir da die gleichen. Möglich, warte, ich sag's einfach mal. Standard, Atlas, Kammer, Kinder, Dahl, Ellie, Firehawk, Wald, Hyperion, Jacobs, Maliwan, Polizei, Psycho, Torque und Vladof. Ja, Mann, habe ich alle die gleichen. Gut, und dann noch der Technical. Oh, Fahrzeug 3, warte. Da habe ich 15. Ich habe ihn mit dem Charakter nicht einmal gemacht. Okay, warte. Oh nein, ich hab's zu oft gesagt. Jetzt hat das Wort Knopf jegliche Bedeutung verloren. Ich, Du, Technical. Wie viel habe ich da? 13. Gut, dann hast du zwei nicht. Dann lies doch mal vor, was du hast. Also Atlas, also Standard, Atlas, Kinder der Kammer, Dahl, Ellie, Folge mir, Halbton, Hyperion. Oder Halbton sieht eigentlich noch fett geil aus. Ja, voll, der fühle ich auch mega. Jacobs, Maliwan, Donnervogel, Torque und Vladof. Okay, Skag und Maya fehlen dir. Oh, Skag und Maya. Ah, Maya, wo wir mit ihr damals rumgefahren sind. Ja, genau. Ja, wieso ich bin da nie bekommen? Ah, stimmt, ich bin da nicht so weit in der Story. Okay. So. Dann spawnen das Zeugs. Oh, ist das schon einer? Oh nein. Ja, voll. Das ist Jetzt Maya. hat das Wort Knopf jegliche Bedeutung verloren. Voll, man sieht schon voll das Sirenenkarren, oder? Das Flakgeschütz, hast du das auch wieder? Ah, die Waffen meinst Ja. du? Was ist Flakgeschütz? Flakgeschütz. Ja, voll. Ich weiß nicht. Also ich mach mal einen mit dem. Mit dem Charakter habe ich den Karren, glaub's, noch nie gespawnt, außer einmal, wo jemand mit uns gezockt hat. Okay. Und ja, So, und das andere ist das Gag. Den brauchst du noch. voll das Game. Und ey, ja voll, falls du schon da die Minengeschütze oben hast. oder Habe ich schon was. drauf montiert. Oh je. Weil ich weiß eben auch nicht, ob ich das schon habe. Ja. Ey, das ist geil, oder, dass wir das gefunden haben. Da. Ja, Mann. Also, ist die Pizza. Ey, so geil wie damals, ich weiß nicht wieso, in Borderlands 2, wo das mit den goldigen Schlüssel gekommen ist, oder mit die goldige Kiste. So oft gesagt. Jetzt hat das Wort Knopf jegliche Bevor Bedeutung das verloren. überhaupt irgendwo online war, ich und mein Bruder haben das schon die ganze Zeit gemacht. Ich weiß nicht wieso, wir haben das schon gewusst, Mensch. Per Zufall so herausgefunden. Okay. Warte kurz, ich habe kommentierte Kommentar von kommentierenden Kommentierende Kommentierende Kommentare kommentieren. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Entschuldigung. Herzlich willkommen. Nein, eben Borderlands 1 damals. Also nein, 2, wegen der goldigen Schlüssel. Habe ich das mit dem Bruder schon seit langem einfach mal gemacht und es hat funktioniert, oder? Wir haben unendlich so Kisten können aufmachen. Hä, Und noch nicht was? so im Wir sind Laden. anscheinend auf sieben Zuschauer, nicht auf zwei. Entschuldigung. Ja, in dem Fall alle zusammen. Und Zaubermann, was geht, Brudi? Und Rauli, was geht, was geht? Hallo. Huch, da flattern die Zuschauer. Ja, Brudi, nur wegen dir, Mann. Immer wegen dir. Dann kommen sie direkt. Ach du Scheiße. Wow, Leute, Leute, crank, crank. Ernsthaft jetzt? 94 Zuschauer. 110. Okay, läuft. Danke, Brudi. Geil. Ja, ich mach da mal vorwärts, dass da etwas passiert. So. Oh. Ich habe da gerade das neue Auto gespawnt. Momento. Ja, machst du Auto? Los. Autografieren. Autofahren. So, und wie geht's denn meinem Zauberbrudi? Alles gut bei dir? Alter, 190 Zuschauer. Läuft, Mann, läuft. Ja, herzlich willkommen. Kommet, kommet. 204 Zuschauer. Gangster, Gangster. So, nein, ich will nicht da hin, ich will da führen, da. Da, jetzt bleib mal stehen. Fly, jo, was geht, was geht? Hi, Fly. Jo. Ja, bei dir? Ja, ja, immer, immer, man lebt so vor sich hin, ne? Hui! Fliege die Flieg. Wow, nein, der haben wir. Ja. Hey, nein, jetzt waren drei. Wir müssen zum Burgerstand fahren. Arm ist breit. Oh, Schifftölle? Alter, 274 Zuschauer. Nice Scheiß, Mann. Läuft bei euch, läuft bei euch. Danke vielmals fürs Hineinschauen. Oder an alle, die kein Schweizerdeutsch verstehen, danke euch vielmals fürs Reinschauen. Richtig, richtig nice. Danke, danke. Und Deutschrap Leaks, hi. Jo, was geht, Digga? Was geht? Willkommen. Und 299 Zuschauer. Crank! Alter, alles nur ganz sauber gemacht. Danke, Brudi, danke schön. Hey. Alter. Eben, sein Name Beste steht da. Brudi. Ja, Mann. Magi Magi. Okay, das ist krass. Ja, Deutschrap, da hast du recht. Das ist krass, ja. Mach Screenshot, Bruder. Ja, Mann. Chief Dali. Ey, das ist New Record, Mann. Oder? Ich schwöre, scheiße. Hammer, Hammer. Leute, danke euch vielmals fürs Reinschauen. Freut mich extrem, bin ich mich überhaupt nicht gewohnt, so viele Zuschauer. Ist echt heftig geil, danke. Also ich hoffe, ihr kommt mit Schweizerdeutsch klar, ne? Weil das Deutsch jetzt ist nur eine Ausnahme so. Und sonst einfach schreiben, falls ihr nichts versteht. Ja, wenn ihr was nicht versteht, schreibt's mir einfach in den Chat. Ich übersetze euch das gerne ins Schriftdeutsch. Und wir sind auf 350 Zuschauer, 351, Chief Tali. Absolute Hey. Fly. Alter, fuck, was passiert hier? Ja, Digga, das frage ich mich auch gerade. Shit. Geil, geil, geil. Digga, was machst du, Mann? Ich weiß, dass er da raufkommt, aber das ist der einzige Weg. Ich muss danach auch wieder von da runter. Nee, ne? All die anderen Wege sind gesperrt. Das ist der einzige, der hier rausführt. Scheiße. Aber eben, der Karre ist grad zu breit. Krank, Wallah, krank. Ja, Alter, Zauber, Brudi, danke dir, Mann, danke dir. Oh, nee, Einfach es geht, krank, es Alter, geht, du sagst Mann. es, ey. Weiter geht's. Los, fahr, du Pisser! Na los, du Botto. Ah nein, der fährt ja gar nicht. Der fliegt los, flieg, du Pisser! Mal rüber, dann kommt er vielleicht auch. Yeah, Mann. Alter, 381 Zuschauer. Shit, Mann, danke euch. Scheiße. Oh, ey, Mann, oh. Dude, 381 Zuschauer, Mann. Ich habe nicht mal so viele Abonnenten. Shit, Ja, dann, ey. ey, dann abonniert Leute. mal fleißig, hä? Scheiß auf Abonnieren, man. Danke euch vielmal fürs Einschalten überhaupt, ey. Crank, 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 Mann. Zaubermann ist ja richtig fame geworden. Ich schwöre, Alter. Aber verdient, Mann. Verdient. Der macht auch geile Videos. Voll, ehrlich, ich hab auch noch nie richtig reingeschaut. Aber ich Hast du nicht? Mach mal. Sind witzig, Alter. Ja, kennst mich, schau nicht mal deine Richtung an. Mann. Ja gut, aber die machen wir ja auch selber, also das Nein, nicht einmal. ja. Wo ich nicht dabei bin. Ach so. Ich bin nicht der, der liked und alles. Aber ja, wenn ich etwas gern habe, ich etwas gern. Feindliches Die Route wird neu berechnet. Mehr Maliwan. Schalte sie aus, damit sich der Burger Mehr Maliwan. Warte, da hinten kommt Maliwan. Da. Oh. Also ich weiß, dass da kommen. Ich. I don't see it, I don't see it, I don't see it. Doch, da. Slam! Nein, der ist nicht mehr da. Ah, doch, der ist noch da. Slam! Nein, der ist immer noch da. Mann, hey, Break. Friss Mine! Friss Mine! Und ich mach noch was. Mine! Wieso sind meine Reifen weg? Was läuft? Aha, ja, okay, Elektrowaffe. Oh, schon wieder. Nice. Flash. Alter. Weiß gar nicht, wo hinschiessen. Es hat so viel Gegner, Mann. Chief Tali. Irgendwie sind da hinten. Warte mal. Hä? So, jetzt sind wir auf 154 Zuschauer. Aber Leute, trotzdem, ey, danke euch viel mal. Wir hatten noch nie so viele Zuschauer auf einmal. Das ist saugeil. Absolut. Muss leider wieder off, sorry, viel Spaß dir noch beim Streamen. Alter, ich wünsche dir einen schönen Abend, Bruder, danke dir, ey. Scheiße, Alter. Immer wenn du kommst, dann läuft's einfach. Geil, geil, danke dir viel mal, mein Zauberbrudi. Und genieß deinen Abend, Mann. Ihr seid der Hammer. Gebiet geräumt, setze Route fort. Eridium? Warte, warte, warte. Es kommt gerade noch ein Gegner. Da oben. Wo? Jetzt da vor. Ah, da vor ist sehr voll. I can see him, I can see him. Wow, wieder so ein scheiß Eiswaffe. Ah, läuft. Stau. Eiswaffe und Elektro können unser Auto ständig immer wieder an. Ah. Wow, und jetzt... Nein, unser Auto! Ihr Frauen! Ihr habt das Auto getötet, ihr Schweine! Ich hab's nicht wollen sagen, aber ich hab's nicht sagen. Nein, weil Rest in peace, Kenny. Auto. So, jetzt sind wir noch auf 88 Zuschauer. Schön, schön. Alter, Leute, danke euch vielmal. Ich weiß, ich sag's jetzt schon zu oft, aber ich bin's mich einfach nicht gewohnt, so viele Zuschauer zu haben. Deshalb danke euch. Einfach nice, ist richtig, richtig nice. Macht gerade richtig viel mehr Spaß so. Und auch nice, dass ihr mit dem Schweizerdeutsch klarkommt. Freut mich. Was, jetzt sind wir wieder auf 151? Crank! Crank! Nice! Willkommen, Leute! Willkommen! Wir zocken die ganze Nacht. Die ganze... Ja, nein, das schon nicht. Ich muss morgen wieder arbeiten, aber... ja. Gib. Dankeschön. Huhu, GTA! Lorelei, ich bin falsch weg. Ja. Oh, die Tochter. Der Zwerg wird uns vor zu Kinntaschen. Ich hab ein Rad, das hab ich ab. Wer hat das nicht? Ich schwör. So. Da lang, ne? Boom. Au. Was? Wir sind... What? Wir sind wieder auf 262 Zuschauer. Damn! Fly, oha! Digga, ich schwör, Mann, du sprichst mir aus der Seele, Alter. Oha! So schnell Schrott verkaufen. Chief Tali. Platschin. 294 Zuschauer. Shit. Hey, was läuft heute? Lol, so kann noch ein bisschen. Ja, nice. Danke dir, Zaubermann. Schön bist du wieder da. Geiler Typ, ey. Geiler Typ, Mann. Lorelei. Schön, ein freundliches Gesicht zu sehen. Was denkst du, ist dir verwandt mit der Lore aus Minecraft? Hat sie auch so grüne Haare dort? Ich weiß nicht, aber ich weiß, dass man in sie auch Sachen kann reinstecken kann, wie in eine Lore. Und ich hab's da gerade vor, bevor du mal sagst, ich so, gib's ihr. Oh, Herr. Hey, mal fragen, oder? Vielleicht. Ah, ich habe ja noch eine letzte Waffe bekommen. Muss mal nachschauen, was das überhaupt war. Ja, da, die Sniper habe ich ja mal bekommen. Ohne Woodblocks darfst du dich nicht wundern, wenn nichts läuft. Okay, okay. Gegner da. Voll, voll. So, dann schauen wir doch mal nach, was die kann. Athenas. Richtig schön und besetzt, schätze ich mal. Das ist... diesen hier. Wotachi! Das ist ein Dreischuss-Sniper. Bam! Wie drei Schuss? Warte mal. Zock mal please Fortnite auf Ehre für mich. Wir können ja auch zusammen streamen. Maliwan-Truppen zertrampeln mein verficktes Viertel. Das macht Weißt mich du, krank. ich schuld's dir. Ich schuld's dir tatsächlich, weil du hast so viel für mich gemacht und ich habe mich bis jetzt aber strikt geweigert, Fortnite auf meinem Kanal zu zocken. Da kannst du wirklich jeden fragen. Ich habe mich strikt dagegen gestellt, aber guck, die Anfrage kommt von dir und für dich mache ich das. Für dich streame ich mal Fortnite. Das ist ein Versprechen. Aber das ist unser Zuhause. Und das holen wir uns zurück. Und Smoker hat das jetzt gehört, der ist Zeuge. Leider. Leider, aber ich hab's versprochen, du willst das, dann tue ich das. Das Ey, nicht leider nur für dich, mein Bruder, nur für dich. Leider für dich, Green Jay. Ich hab's gehört. Du hast dann Ja, versprochen. eben, leider für mich, leider für mich. Aber wir ziehen das durch, Bruder, wir ziehen das durch. Machen wir. Kannst du bisschen Abos abstauben und du schuldest mir nix. Das, Alter, Ehrenmann, Ehrenmann. Aber ich finde, ich schuld dir das. Doch, ich werde das für dich tun. Und dann ist mein Gewissen beruhigt. Dann fühle ich mich besser. Aber nice, okay, dann machen wir das zusammen, ne? Und Lade wenn ich ihr mir wirklich mal Fortnite für dich wieder runter. Und wenn ihr alle auch wirklich wollt, oder auch nur du, sagen wir mal, dann zocke ich halt auch Fortnite mit Green. Ja, du sowieso, Brudi, du sowieso mitmachen. Was? Nein, hey, das ist jetzt mein eigener Wille. Ja? Niemand hat mir wollen sagen. Ah, Du bist Ehrenmann, ist doch klar, machst du mit, Mann. Ich kann dir das nicht alleine durchziehen lassen. Geiles Siech, Alter. Ehrenmann. Danke, Bruder. Danke. Ich meine, warte, jetzt haben wir ja Titte, ha? Ich meine, danke, Schwester, danke. Gern geschehen, gern geschehen. Nein, du schuldest mir nichts, war nur ein Vorschlag, dass du mal ein bisschen Reichweite bekommst. Dankeschön, Dankeschön. Ja, wirklich Ehrenmann, Ehrenmann, aber weißt du, ich bin halt so. Ich hab so ein Ehrgefühl, dass ich dir halt auch mal irgendwie einen Gefallen machen will. Ich meine, du hast das so aus dem Nix einfach so rausgehauen. Ich habe so viele Abos dank dir und ich finde doch, meiner Meinung nach schulde ich dir was. Und deshalb zocke ich gerne mit dir Fortnite. Gerne. Wenn dir das Freude macht, dann kann ich das gerne tun. Aber ich muss dir dazu sagen, ich hab's jetzt ewig nicht mehr gezockt. Das heißt, ich bin beschissen, ne? So einfach schon mal vorausgesagt. Und ich kann nicht bauen. Ich schieße gerne, ich mach da gerne den Verteidiger und so, wenn da die anderen am Bauen sind, aber ich kann nicht bauen. Bist du froh, dass du lang nicht gezockt hast? Ich hab's noch gar nicht gezockt. So. Fetten Dank, dass du Captain Ja, Rowe das wird erledigt nachher hast. wieder. Der burgergeile Drecksack war schlimmer als Hämorrhoiden. Egal, Und ich jetzt zocke ist es er jeden tot. Tag und bin Echt lost. gut. Nice, Kaffee, nice, jetzt nice. Burger. Die Grundpfeiler der Gut, Zivilisation. dann fühle Wir ich mich bauen doch diese schon mal ein Stadt bisschen Stück für besser. Stück wieder auf. Putzen, aber sie werden eh wieder dreckig. Oh. Ey, kannst du nachher nur schnell fahren? Ich bin schnell am Easy. Warte, der will, dass mir da im Chor sagen: Maliwan ist Mist, Maliwan ist Mist, Maliwan ist Mist. Weißt du noch, als noch nicht alle in den sechs Galaxien durchgeknallt waren? Aha. Ich auch nicht. Aha, ich meine, ja, nein, keine Ahnung. So, also, ab zum Reese. Tut mir leid, die Sandwich habe ich gegessen. Was hast du denn? Digga, wie kannst du nur so böse sein, einem armen Soldaten sein einziges Sandwich zu klauen? Der ist da und hebt Wache. Ich bin am Kämpfen. Wie war Athenas? Richtig schön und besetzt, schätze ich mal. Oha, ja, Digga, im Moment läuft's Play. Da hast du absolut recht. Oha ist einfach passend. Ja, voll, heute, hey, shit. Wow. Alter, geil. Einfach warte. Geil, Alter. Wir brauchen tatsächlich das passende Fahrzeug. Warte, wo ist das? Tu es, tu es, tu es, tu es. Fahrzeug! Da. Hä, wo ist die? Hä? Fahrzeug. Ah. Come on, Fahrzeug! Nein, irgendwie zeigt es mir genau die zwei, wo er so rumschreit, jetzt nicht an. Was läuft? Aha. Eben, Ja, ich mach so schnell. So. Die sind da. Die sind. Ecki, voll, ey. Ich kann jetzt. Hä? Wie soll ich denn ankommen? Das kann nur einer sein, der, der die Farbe hat. Wo ist der? Nee, ehrlich? So. Stillgestanden! Was auch sonst. Tanzen ist wohl keine Option. Ah, stimmt, Firehawk ist der. Ja, wie heißt das andere Gut. Fahrzeug spawnen. So, da, bitteschön. Der ist will, ah? Ja, yeah, Mann. Genau. Viel Spaß. Das sind 12 zu den all den Zuschauern. Alter, Leute, wir waren vor etwa einer Minute oder so, ne, so 2 Minuten waren wir mal auf 15 Zuschauer. Wir sind jetzt wieder auf 227 Zuschauer. Geile Scheiße. Einfach nice, Mann. Einfach nice. Geil, geil, geil. Danke. Und ja, herzlich willkommen an alle, ne? Oh nein, wir sind da falsch. Oh, wieso stiegst du aus? No! Warte mir! Warte mir! Der kommt eben da hinten durch. Yeah. Ey, da hat's Eridium. Hey, kannst du mich anstupsen? Ja, sicher. Kommen ins Schwingen. Schlagen. Schlage dich. Ich schlage, ich schlage! Einsteigen besser. Hoppla. Ja, das habe ich nicht wollen. Steig doch einfach aus. Na okay, das Auto ist mir eingeklemmt. Tja, doof. Eigentlich kommt's hier durch. Dann schupfen wir es durch. Nicht drauf schiessen, Bro. Ich bin schon am Schupfen. Ja, ich habe es seit vorher versucht, es ist nicht... Okay. Ja, du brauchst... Brauchst du Sirenenkräfte? Ah! Geht's da rein? Oh, böse. Oh, da ist eine Maliwan-Kiste. Wenn du willst. Ja, erstmal alles umbringen. Tod für dich, Tod für dich. Wer will noch bisschen tot? Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Sind alle durch. Gut. Mach die Kiste auf. Ah! Lame. Okay. Jetzt kommt wieder. Ah ja! Da bist du ja. Mein Schiff ist da vorn. Mein Schnauzbart, Brudi. Hier lang. Wenn wir vielleicht statt dem Scheiße. Er hat keinen Bart, er hat nur einen Schnauz. Katagawa! Hast du über die bedingungslose Übernahme nachgedacht? Ah! Noch eine Ohrfeige von deinem alten Kumpel Laseroid, um deine Meinung zu überdenken. Kommentiert, Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Ich freue mich darauf, Atlas in der Maliwan-Gruppe aufgehen zu sehen. What? Du kannst auch Zero mitbringen. Ich wette, das interessiert ihn. Lieber sterbe ich, als Atlas diesem aufgeblasenen Sesselpupser zu überlassen. Neuer Plan. Neuer Plan. Ja, zauber mal, das habe ich auch die ganze Zeit im Kopf. Fucking what? Ah! Ja, ehrlich, wer die Hupe noch nicht hat, holt sie euch. Ist Atlas moderne Form des Remote Hackings. Damit stehlen wir einen Maliwan Shuttle. Machst du mit? Oh, kannst du schnell fahren? Ich will eigentlich wieder noch Kurze Frage. Ist dieser Aha, ja, ich kann auch gerade wollen smoken. Okay, machen wir kurz eine Graspause. So, ein paar Sekunden, ein kleiner Moment. Kleine, kleine, kleine Momentite. Eine ganz kleine, winzige Momentite. Ja, Mann, Bong Time. So, schnell da. Dreieck. Voll, Dreieck. Positionieren. Wieso geht das nicht? Ey, ich hab Dreieck gemacht. Was noch? Ja. So. Nur schnell Dreieck. Ja, mach du das. Okay, Zeit, das Viper-Laufwerk auszuprobieren. Steck es in die Konsole. Okay, Zeit, das Viper-Laufwerk auszuprobieren. Steck es in die Konsole. Stimmt. Das hast du jetzt schon zweimal gesagt. Soll ich noch etwas anderes in die Konsole reinstecken oder nur das Viper-Laufwerk? Ja, deine eigene Viper vielleicht. Ja, und was, wenn sie es reinzieht? Pech gehabt. Außerdem bin ich gerade eine Frau. Da, schau, ich bin eine Frau. Ich habe Titten. Ich habe eine Muschi. Nee, du kannst ja so eine Sirene-Viper kreieren, vielleicht. Kann ich die da irgendwie rein... Nein, wenn das mein Loch ansaugt, dann saugt es alles aus mir raus. Das ist ungeil. Oh, der Chi, böse Sniper. Aha, nein, die sind auch nur Level 13, okay. Bei dir hat die Story nicht wie bei dir aktualisiert irgendwie. Das ist voll fies. Fang du? Nur für 2, 3 Missionen wieso? Oh, i. Ekelhaft. Was soll denn das ganze Gehirngesplette auf dem Boden hier? Oh, da hat's noch Munition. Gib's mir. So, ah, nein, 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 gib mir meine unendlich Munitionswaffe. So, danke schön. Unendlich Munition. Da, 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 da. Jung. Ja, komm grad, bin noch schnell am Drehen. Ja, steig so schnell aus, dann kann ich da schnell reisen. Aha. Ah, das kannst du nicht mal, wenn ein anderer im Auto ist. Nö, das geht nicht. Okay, siehst du, wir lernen schon wieder mal was Neues. Früher hat das keine Rolle gespielt eben. Im 1, 2 oder Pre-Sequel. Nö. Ah Bro, ich habe mir heute für beim Arbeiten noch neue Stahlkappenschuhe gekauft. Yeah. Richtig nice, Mann. So. Also Stufe 3. Weiß ich gerade nicht, was das heißt. Aber es hat eine Stahlkappe, Durchtrittsschutz und sieht aus wie normale Turnschuhe. Ja eben, du hast Stahlkappe, Durchtrittsschutz und auch Antirutscher. Ja, voll. Dann Stufe fast 3. 300. Alter, stimmt, Digga, wir sind schon wieder auf 277 Zuschauer. Hammergeil. Ich meine, natürlich hat es Boah, hey, Mann, hey, heute geht's ab. 308 Zuschauer. Scheiße, Leute, geil, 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 geil. Kammerschlüsselfragment den Laser an. Wir müssen nur den Kontrollraum finden. Geh zum Haupttor. Keine Killersphären. So, ich brauche nur noch ein paar Sekunden und hab fertig frei. Okay. Dann habe ich mal ein bisschen Spaß mit der unendlich Munition. Hui! So. Da unten lang, ja. Das ist die Sanara, Katagawas Vergnügungsjacht. Man sagt, dass er seine Geschwister bei einer Party darauf umgebracht hat. Ah, so wurde er zum ja. Direktor für Fusionen und Übernahmen Vergnüglich. bei Maliwan. Oh, übrigens, sei vorsichtig. 333 Zuschauer, sorry. Shit, 333 Zuschauer. Leute, das ist krass. Explosion. Einfach nur krass, Alter. Einfach nur krass. Und was schätzt du, wie viele Abos hat Zaubermal im Moment? Das muss ich nicht schätzen, das weiß ich. 1350. Ey, Mann. Ich wollte sagen über 1300 und du sagst 3000. Ja. Nein, 1350. Eben. Und ich habe gesagt, über 1300 habe ich Ah, ja, gesagt. voll. Und Schmörder, mein Brudi, was geht, was geht? Hallo. Willkommen, willkommen. Ja. Kommentiert, der Kommentar von Kommentieren, der Kommentar. Hey, da ist keine Kiste, da müsste eine Kiste sein. Wieso ist da keine Kiste? Das sieht voll schräg aus. Look strange. Das Eridium-Teil, wo du gerade kaputt gemacht hast. Oha, woher wusstest du das? Ja, weil ich immer mal wieder bei Zaubermag reinschaue. Ich habe ihm ziemlich viel zu verdanken und ich finde seine Videos recht geil. Deshalb schaue ich da auch gerne immer mal wieder rein. Doch, Knacken wir die mach's Kristalle. kaputt, ich sehe da eine Kiste. Schon, bei mir hat's da keine Kiste. Schau, Jetzt kann ich sie aufmachen. siehst du? Stehe ich bei dir jetzt in der Kiste? Nein, ein bisschen links. Okay. Ah ja, da, ich spüre eine Kiste, aber ich sehe keine. Strange. Nein, bei mir hat's da nichts. Ich sehe nichts. Betrug, das ist Betrug. Sabotage. Sabotage. Meuterei. Schau mal da. Wallah, deine Zuschauer, ich will auch so viel, wenn ich mal YouTube anfange. Ja, Digga, ich hätte auch nicht damit gerechnet, da rechnet. Ja, Deutsch ist ziemlich schwer, ne? Ich hätte auch nicht damit gerechnet, dass ich mal über 300 Zuschauer auf einmal im Stream hab. Krass, Alter, krass. Geil, einfach nur geil. Nein, heute ist voll geil, ehrlich. Ich schwör. Fliegen! Hui! So. Wir kommen. Yeah. Komm mit. Hui! Oh, hi! Ah, geiler Text, wie sie das sagt. Bleib lieb, Lusche. Du hattest vorher sogar... So, jetzt da schnell im Tunnel. Was? Digga, ich hatte vorher mal 500 Zuschauer. Boah. Krass, krass. Alter, krass. Alte Scheiße. Damn! Dude! Einfach nur damn! Bre, wo bist du? Ich hol schnell das Echo-Mod. Ach so, ah, das hast du noch nicht. Ja, stimmt, logisch. Ready? Nachdem ich die Kammer gefunden hatte, ist mir der ganze Ruhm zu Kopf gestiegen. Anfangs habe ich saure Gurken an Weißen verteilt. Doch schon bald habe ich mir Häuser und Yachten aus verkovianischem Schinken gebaut. Und ich habe jede Menge Geld auf der Ranch-Rennbahn verloren. Bald war ich pleite. Sie haben meine Schinkenjacht gepfändet. Das erkundete inzwischen die benachbarten Asteroiden nach Reichtümern. So bin ich an die Sache mit Skywell gekommen. Mann, war das ein Fehler. Alter, der Schinken muss fucking stabil sein, ey, shit. Parmaschinken ist nicht Ah, ich würde sagen, du bist im YouTube-Algorithmus drin, nach so vielen Zuschauern. Echt jetzt? Geiler Scheiß, Mann, geiler Scheiß. Bruder, und das alles nur dank dir. Krass, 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 danke vielmals, Alter, danke dir vielmals. Alter! Krass, ey. Sau geil, Mann. Sau geil. Sowas von. Ah, ich habe den YouTube-Algorithmus geschafft. Ja. Oh, nice, Mann. I am happy. Geil, ey. Einfach geil, Mann. Hey, gehen wir da nur schnell da rechts. Mit Glück können wir nochmal so eine Teile über wie einmal schon. Okay. Als das Viechli gerade auftaucht. Wenn wir Glück. Ja, Mann, es ist da. Siehst du das Viechli? Wir haben uns eben das legendäre Teil, das man da beim Earl kann eintäuschen und. Ah. Ah ja, I remember. Manche farmen das Teil bis zum Unendlich und irgendwann lässt der Earl tatsächlich 100% als eine legendäre droppen. Okay. Aber den Scheiß kannst du nicht überall farmen, sondern genau nur da. Ah ja, was? Genau nur mit dem Roboter, wo dem Scheiß. Nur mit Tinkelbot. Genau, nur mit dem Tinkelbot. Und das ist Mehr links! Das taucht nicht ständig auf, gell? Links! Wir haben Glück, dass er jetzt auch gerade da ist. Mal schauen. Das ist nicht Glück, wir sind einfach Babas. Ja, aber ich habe nicht gesagt, dass er das Teil unbedingt gehen lässt. Das ist doch der Scheiß. Ach, come on. Komm zurück! Ich will doch nur knuddeln! Komm her! Wo bist du? Ah, der. Hey Mann, jetzt ehrlich, wo bist du? Da hinter uns. Ah, come on. Der unten. Fühlt sich gut an. Was, jetzt sind's zwei. Okay, das geht eindeutig zu lang. Oh Mann, der hat uns verarscht. Ah, Tachi! Das ist auch nicht cool. Ja, Mann, sie nennen mich schon wieder Waffenschlampe. Warum? Ja, er hat's droppen lassen. Geil. Ich bin keine Waffe. Okay, doch, ich bin eine verdammte Waffenschlampe. Aber egal, nenn mich nicht immer so. Elande Inzestschlampe. Bäm! Jetzt hab ich dir gegeben, Bitch! Aber ey, look, was ich mache, damit du eine höhere Drop-Chance hast nachher. Da. Oder ich geb's dir nachher auf Sanctuary, egal. Okay. Das Beutogramm, oder? Ach so, das willst du mir geben? Ja, online habe ich einfach gesehen, die Leute haben damals bis zu 20 oder mehr direkt eingetäuscht und nur dann eine legendäre bekommen. Ach so. Die haben das gefarmt wie die Sau. Aha. Go down. Get down on the ground. Hat er sich einfach wegteleportiert? Was bist denn du für ein Arsch? Hallo? Jemand zu Hause? Hallo? Oh, da hinten hat's eine Mission. Ja. Und wie kommt man dort hin? Oben. Also das ist oben drauf, okay. Yo, what the fuck? Jo. Gib ihm. Gib dir. Ja. Da. Ich hab das Gefühl. Eklige Sau, Mann! Hat er gesagt, ich sterbe, wie ich gelebt habe. Pissend und scheißend. Ich schwör. Nicht geil. Der hat sich eingekackt. Das ist zu weit weg. Ah, ne? Okay. So, okay, wie kommt man da rauf? Da, hä? Jawohl. So. Ja, what the fuck? Ja, hi. Ich brauche mal Hilfe. Okay. Ich komme ja eh nicht weit. Ja, ich nimm dir mal an, hä? Hilf mir, den Krieg zu beenden. Ja. Lass dich nicht von der Uniform täuschen. Ich bin ein Undercover-Agent von Atlas. Mein Team war hinter wertvollen Informationen her, aber die Mission ist leider schiefgelaufen. Ich bin gerade noch so rausgekommen. Lüge, glaube nicht. Und Zaubermann schreibt, gönn dir, hast du dir verdient. Aller Dankeschön. Das hört man gerne. Ja, es tut gut, das zu hören. Richtig nice von dir, Bruder. Galgenhumor. Such bitte meine Agenten. Weit können sie nicht sein. Die Information, die wir suchen, eine Aufzeichnung von Katagawa und den Kalypsos. Hoffentlich war sie es wert. Sorry, ich musste es kurz blubbern lassen. Ja. So, mittlerweile sind wir noch auf 5 Zuschauer. An das sind wir uns gewöhnt. Das haben wir gern, also normalerweise so. Das ist besser als einer oder zwei. Aber natürlich macht es auch schon Spaß, wenn einfach nur einer oder zwei Leute zuschauen. Wir sind da nicht so heikel. Uns freut es einfach, wenn jemand zuschaut. Das ist schön. Ich suche einen Weg hinein. Steck ein Viper-Laufwerk in die Konsole, Das ist einfach nice. Aber ey, krass, krass, krass. Ey, auf 500 sind wir gewesen in diesem Stream. Boah. Ey, das ist puh. Das wird so. Alter, einfach crank, Mann. Einfach crank, ey. Oh, da kommt. Ah, geil, geil, geil. Leute, ihr habt mir einfach fett meinen Tag verschönert. Ja, richtig geil, Alter. Richtig geil, Mann. Ja, wir müssten da rein, das Bingo aktivieren. Machst du du? Das Viperlaufwerk von Atlas verleiht ihren Hackerkünsten mehr Biss. Viperlaufwerk. Okay, das Fragment ist ganz in der Nähe. Ah, geil, und wir sind auf 214 Abonnenten. Wir haben noch ein paar dazu bekommen. Nice. Welcome, welcome. Voll, Alter. Jetzt sind wir auf der Road to 220. Oh Ich hack yeah, mich rein und orte den Laserkontroller. Ja, Mann. Oh, Dude, dort kommen aber ein paar von diesen fetten Babas. Aber ey, gell, bei der 220, da braucht man wirklich speziell. Ja, logisch, logisch. So, la, weiß nicht, Blubber oder... Ja, ich würde auch meinen. Vor allem jetzt, da ich mein Money wieder habe. Ja, ihr hört richtig, Green Jay ist nicht mehr pleite. Ich meine eben, heute einfach so schnell go Schuhe kaufen, 109 Stutz, warum nicht? Also man muss dazu noch sagen, eben Stahlkappenschuhe, falls ihr das nicht mitbekommen habt, aber... Hä, was? Oh no! No! Verdammt! Du bist echt gut beim Töten. Echt gut. Dankeschön! Endlich erkennt mal jemand meine Talente! Ja, ich bin gut beim Töten! Ja, das bin ich! Dankeschön! Mich hat's ja verdammt weit weggespawnt. Ja, ich latsche sonst da mal weiter. Da hat sicher ein Ding drin. Jo. So ein Spawnpunkt. Jo. Der Hauptlift führt Ich runter da zum nur in Laser. Sicherheit in dem Wir Truck. sind so schnell drin Ja. und wieder draußen, So, dass komm wieder. Katagawa nie erfährt, wer das war. So. So, wir gehen da. Ja, ich habe einen Punkt gefunden. Nice. Muss leider gucken, kurz AFK. Ja, kein Ding. Gönn dir, Alter, gönn dir. Alles gut, alles gut. So. Und. Ah! I remember this shit. Ja. Me waiting, me waiting. So, dann schauen wir da mal schnell rein. Das dann wir wieder auf den da wechseln. Und dann schauen wir mal schnell. Nö, lame. Die macht gut Schaden. Ah, die habe ich jetzt wieder bekommen. Ah, nice, nice. Ja, die kann man nicht gut verkaufen. Die behalte ich einfach. Die ist witzig. Die schießt Burger. Ein Cheeseburger gefällig. Bam, in die Fresse. So, 20, okay, wie viel mal Schaden? Ja, lame. Lame. Okay. Also die kann man ja beide verkaufen. Wie viel gibt die? Ja, immerhin 900. Schön, schön. Und ja, die behalte ich auf jeden Fall. Ja, ja. Hola, señor. ¿Cómo está? ¿Está bien? Ja, voll. Sí, señor. Okay. Buenísima, buenísima. Oh, sí, tú bonita, eh? No, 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 no. No. ¿Tú hablas español? No, no, no. No, no. Yo quiero Taco Bell. Ah, sí, los pollos hermanos. Heavy, heavy. So, ich fülle da meine Bon nochmal schnell auf. Because it's Bon time again. Oh. Ja, sí, meine Zuschauer, it's Bon time, it's Bon time. But I have to take some water for my Hals. Yeah. Te quiero y miro. Sí, te quiero Hals. Hals. Gut, weiter geht's. So. Ab zum Aufzug. Er bringt dich runter zum Laser. Ja, aber jetzt kommen dann da erstmal noch Gegner. Probleme mit dem Riechen an ihrer Haustür? Das Viperlaufwerk von Atlas bringt sie rein. Hochmodern. Hochmodern. Bin drin. Umgehe jetzt die Sicherheitsprotokolle. Ich sag dir jetzt. Jetzt. Oh, jetzt, du blödes. Oh nein. Reese, bist du es? Willkommen. Voll gemacht. Sobald wir die bedingungslose Kapitulation in trockene Tücher gebracht haben, Wer redet da? feiern wir das auf der Sanara. Das ist meine Vergnügungsjacht. Security, Ah. tötet den Kammerjäger. Katakama! Sieht sich toll an. Ich will mich prügeln. Boom! Come on, I want to do this again. Boom, shakalaka. Böses, kleines Knock. Voll. Drecksviech. Du auch. Böse, böse. Oh, what the? Aua. Ja, was soll das? So hast du wieder Schild. Hey, Jung! Da, Mann, da. Domo arigato, Mr. Roboto. Mann, ein paar Gummibärchen. Oh, Datschi. Hau ab! Alter, meinst du, ich kann dich nicht hauen, hä? Da. Au. Au. Oh, danke schön. Nein, nicht tun, Böses noch. Nicht machen Magiezeugs, nein, böse Pfui aus. Wow. Der ist explodiert. War wohl überladen. Te quiero in die Fresse? Reese, warum ist ein Kammerjäger hier? Jetzt sag nicht, dass du meinen Laser zerstören wolltest. No, te quiero Fresse. Oh, hey, versteh doch. Diese ganze Lasernummer macht es meinen Leuten schwer, ihrer Arbeit nachzukommen. Ist geradezu tödlich für die Moral. Wen kümmern deine Mitarbeiter? Ich tue das für uns, für die wichtigen Leute, die Vorstände. Hey. Aber du ruinierst alles, Reese. Du ruinierst alles, indem du dich verteidigen willst. Security? Hey, Junge. Tötet den verdammten Kammerjäger! Halt sie auf! Ich töte gerade deine Security, du Pfosten. Wagen wir ein Ründchen, was? So, schau, sogar deine Gorillas bringe ich einfach um. Sag nicht, sind alle nicht weg da? Ich schwöre, Alter. An seiner Stelle würde ich mir mal irgendwie bessere Belegschaft zutun. Boah, mit Knockout. Te quiero Laserschwert. Ich höre ja schon auf. Alles gut. Oh, dann habe ich einfach das Bein weggeschossen. Grusig. Ich kenn Borderlands 1 schlecht, dort hast du alles können abschiessen. Ja, I know, I know. Im 2 haben sie das ein bisschen degradiert. Ist nicht mehr dementsprechend geflogen, was du genau abgeschossen hast. Hm. Aber da im 3 ist wieder perfekt. Ja, der hat auch sein... Ah, du Hurenarschloch, ey. Der hat auch sein scheiß Bein verloren, Mann. Grusig. Also nicht du bist das Arschloch, der ist das Arschloch, weil er einfach so vor mir sein Bein verliert. Was ein Nottensohn. Ja, schiess nicht aufs Bein. Ja, ich kann ihm auf die Nüsse schiessen, sorry. Ja, das kann ich nicht sagen, Mann, schiess nicht auf die Eier. Aber... So geil. Ah. Ah, Mann. Ah, Herd. Für dich. Ein bisschen. Noch ganz minimal. Was haben wir da unten noch? Wer bist du? Durchsuch die Leiche. Wir brauchen die Informationen. Nicht da? Ach so. Das ist noch die andere Mission. Reese, ich weiß, dass dein dummer Kammerjäger hier rumstreut. Unterschreib endlich den Übernahmevertrag, Kumpel. Sonst... Hotokawa! Nein! Das war mein Lieblingsbäcker! Oh Mann, das habe ich übersehen. Booyah! Und das war erst die halbe Kraft. Wenn du nicht bald unterschreibst, schneide ich dich in Stücke, Reese. Dieser scheiß Katagawa! Ich war so nah dran, ihn aufzuhalten. Dann hat er sich mit diesen verfluchten Kindern der Kammer zusammengetan. Diese Kultisten schuften sich zugrunde. Gegen kostenlose Arbeiter komme ich nicht an. So, jetzt habe ich da aber noch ein Ding aufgenommen. Da habe ich so ein Ding aufgenommen. Ich muss das jetzt nur schnell finden. Wo kann ich das schon wieder abspielen? Warte, da, genau. Also nein, auf dem Touchpad. Nein, zum Abspielen die Dinger. Kannst einfach da drauf und dann Audio wiederholen. Ja, voll bei den Quests, oder? Voll. Eben auf Log, wo die Quests sind und dann da mit der rechts. Wie ist das jetzt gewesen? Echo-Logs oder Typhoon-Logs. Und sogar die Eridianischen. Da, der ist es, glaube ich, gewesen, ja. Zero, du bist zurück! In einem Stück! Nicht, dass ich an dir gezweifelt hätte. Ich zweifle nie an dir. Na, ich schweife ab. Was gibt's? Auf der Solara fällt ein Stammbaum zu Asche. Das musst du hören. Was für eine unsagbare Ehre, all meine liebsten Geschwister heute hier auf der Sanara zu begrüßen. Yuko, schön dich zu sehen. Mach langsam an der Nacho-Fontäne, Schwester. Isaku, ich freue mich, dass du es einrichten konntest. Sana, schmecken dir die narianischen Zigarren? Hm, ich kann Naoko nicht sehen. Vielleicht ist sie im Bad. Da gibt's ein doppelstrahliges Bidet. Vorsicht. Unser letztes Familientreffen ist lange her. Und ich weiß, was ihr denkt. Warum verschwende ich eure Zeit? Die Antwort ist die Sanara. Diese Vergnügungsjacht. Als mein Erbbesitz erbaut, mit den während der Konzernkriege erbeuteten Reichtümern und Technologien. Unsere Eltern gaben uns alles, oder nicht? Und genau das ist das Problem. Statt neue Unternehmungen zu verfolgen, planschen wir in Zinsen herum. Damit meine ich euch, Isaku, Yuko, Sana. Ich finde, es wird Zeit für eine Fusion und dabei habe ich etwas ganz Besonderes im Sinn. Wir brauchen frisches Blut in der Maliwan-Familie. Doch das bedeutet leider auch, dass ich ein paar Zweige in unserem alten Familienstammbaum kappen muss. Oh. Heilige Scheiße, er hat seine gesamte Familie umgebracht? Oh. Zero, was meinte er denn mit Zeit für eine Fusion? Etwa mit Dahl? Hyperion? Tedior? Zero, sag mir, dass er Tedior meint! Es kommen Schiffe. Für Katagawas Fusion. Es geht um Atlas. Okay, den haben wir. Ja, wechseln sonst mal auf die Mission gerade noch schnell. Eben, ich habe gerade geschaut, die ist dann weiter als unsere Hauptmission jetzt gerade. Ah, okay, gut, dann gehen wir einfach mal zu der Hauptmission. Ha? Voll. Aber wir können schon beide machen, die gerade auf der Ja, sicher. Ah, da geht's rauf. Oh, ja, komm. Ah, das kann ich nicht. Oh. Zeigt euer Geheimnis, Kristalle. Wo? Wo? Da unten hat's gerade was Legendäres. Ja, was? Bei mir nicht. Hey, der Mod ist sogar für dich. Ich nehme ihn und gebe dir ihn. Aber er ist Level 19. Okay, danke schön. Aber eben Level 19. Mhm. Aber da, legendärer Mod. Ja, was? Shifterly. Okay. Ja, nehmen wir mal. Easy, danke schön. Gerade ausrüsten. Ja, weißt du, dann nimmt mir wieder meinen Nahkampfschaden. Ja klar, aber der ist legendär. Ihr vergesst vieles. Ein Legendärer kann man praktisch 20 Level oder mehr behalten. Ja, aber mein Nahkampf wird trotzdem viel mehr Schaden machen. Aber das kostet mich 20% Nahkampfschaden. Nicht unbedingt. Was ist der Text? Es steht zwar nirgends Nahkampfschaden, aber das ist für Sirene. Feste in die Hand nehmen. Also, der Text zeigt schon Nahkampf. Fest in die Hand. Deine 20% sind locker drin. Das ist legendär. Wirst es sehen, probier's. Was ist denn das? Also. Okay. Also. Gut, ja, auf jeden Fall Dankeschön. Und dann gehen wir da mal weiter, ja. Oh, ich sehe gerade, es ist schon 10 Uhr nach dieser Mission, da müsste ich dann langsam mal aufhören. Aber ist egal, ist ein geiler Stream gewesen, richtig nice, man. Aber sowas von. Voll, Alter. Fett gewesen. Oh. Will ich springen und gehe einfach ins Loch runter. What the fuck? Ja, das ist da die durchgeknallt da. Ich kann doch jetzt auch irgendwie. Hä? Voll Ruiz, genau. Ach, egal, so. Ey, da geht's noch wo an. Ah, wir müssen da rauf. Okay. Oh, jedes Mal verwirrt mich der Ort wegen der Leiter. Hey, Kinder der Kammer! Bringt mir den Kopf des Kammerjägers. Ich höhle ihn aus und mach mir eine Tasse draus für meine Party auf der Sanara. Keine probieren's. Holt euch meinen Kopf. Kammerjäger hier! Hey, hallo, willst du mal treffen? Dankeschön. Oh. Okay. Ja, aber meine Nova vom Schild macht 5. Und das nächste. Ha! Und weg bist du! Tod den Ungläubigen! Aha, ich habe das immer schon mal wollen sagen. Du musst schon was anbieten, was meine Familie will, Katagawa. Tötet den Kammerdieb und ihr verdient euch einen Platz neben mir, wenn wir die große Kammer öffnen. Total energiegeladen! Total energiegeladen. Jetzt geht's los. Oh. Yahoo! Yahoo! Chill's mal, Alter. Gott, ja, Mann, Scheiße. Oh, hinter mir ist auch noch einer. Yeah. Sein Oberkörper ist weg. What? Gibt's nicht gelöscht? Ja, ich auch. Jetzt haben wir doch das. Oh, ja, Mann. Oh nein. Millimeter. Oh, scheiße. Das habe ich vermutlich verdient. Vermutlich, ja. Ich denke, du hast das verdient. Ja. So. In die Fresse. So. Oh, stimmt. Und da oben hast du irgendwie einen Claptrap oder so. Ah, okay. Hol ich mir grad. Gönn dir. Tut es gönnen. Kontrolle in gehobenen Positionen zu haben. Geil. Aber ob das hier damit gemeint ist? Oh, er hat eine Antenne für meine Freundin. Jetzt kann sich noch jemand außer mir meinen Podcast anhören. Meine Zuhörerschaft hat sich Scheiße. Oh, Matratzenreklame? Ich warte. Weißt du noch, wie ich gesagt habe, dass ich genau die Antenne als allerletztes holen will? Vergiss nie, dass du eine Waffe Ja, bist und Dass ich egal. eben nicht kann reden und kommunizieren. Egal, egal. Bro, wir bringen das schon an, wir überleben das. Jetzt fehlen dir nur noch die Arme und die Beine. hä? Nein, noch vieles, vieles. Nur noch die Arme und die Beine! Kumpel. Wo bleibt der Übernahmevertrag? Mal sehen. Worauf soll ich jetzt schießen? Wie wäre es mit deinem Lieblingsfreizeitpark? Nein, nicht Lazy Riverland. Alles, nur nicht das Lazy Riverland. Laser feuert in 3. Ja, gell, eigentlich hätten wir jetzt noch nicht sollen da hinkommen, weil wir haben den Quest jetzt nie können machen. Keine Sorge, Reese. Auf Hä? der Sanara gibt es einen schwerelosen Lazy River für die Ewigkeit. Der Eintrittspreis ist Atlas. Ah, wir Oh, müssen diesen wow. Laser irgendwie deaktivieren. Ich habe einen Clip gesehen. Königin Tareen live aus den Händen Oh, dieses die ist ja- Arschlochs. Ja, eben, ich habe einen Clip gesehen, wie es hat eine Mission. Du musst eine Achterbahn fahren und dann ein paar Ziele abschiessen, damit die Achterbahn nicht crasht. Ah, was? Ich weiß nicht wieso, das ist genau in dem Park, wo der Wichser jetzt kaputt gemacht hat. Ah, was? Darum werden wir die Quest nie mehr Wo können ist machen. denn der Park? Eben, keine Ahnung. Ich habe mal gemeint, wir wären dort hingekommen, wo wir durch das Riesenrad gesehen haben, aber doch nicht. Okay. Vielleicht eben, weil der scheiß Park bereits zerstört war. Ja, maybe. I don't know where. Aber hey, ich hab gemeint, das ist erst später gekommen. Ja klar, eben, das mit dem, Ah, dass wir einfach früher dort hin hätten sollen, anstatt... Ah, ja, okay. Bevor der Park eben futsch ist. Ja, Aber ich weiß auch nicht, wie wir dort hin könnten. Hab das nicht geschaut. Okay. Aber da vorne hat es noch ein Log. Sie. Du näherst dich einer historischen Markierung von Typhon de Leon, dem ersten Kammerjäger. Er ist vor Jahrzehnten... Ah, die Sache mit Skywell. Skywell 27 war eine der Abbaustätten im Orbit um Promethea. Irgendwo war dort so ein armer Trottel eingeschlossen worden und der funkte jetzt, dass überall um ihn herum eridianische Ruinen wären. Mir war klar, dass es eine Lüge war, damit ein Konzern ein Rettungsteam schickt und man den armen Kerl nicht einfach dort krepieren lässt. Ich traue eher einem räudigen Skag als einem Konzern. Außer natürlich, der Skag ist der Chef eines Konzerns. Nicht auszudenken. Okay. Okay. Kannte Aslans Verrat denn gar keine Grenzen? Das ist zwar schon Jahrzehnte her, aber ich könnte immer noch kochen vor Wut. Oh, natürlich. Das Depot. In der Depot. Nein, nein! Bye, have a great time. Zu schräg an der Wand gewesen und hat mich nicht nochmal aufnehmen. Ach Mann. Oh, ich habe eine Idee. Schalte diese Stabilisierungsdüse aus. Das bringt uns etwas Zeit. Die Vernichtung von Lazy Riverland verzeih ich Katagawa nie. Meine Angestellten und ich haben uns dort immer entspannt. Und jetzt bin ich verspannt. Und ich habe keine Brötchen mehr. Booyah! Düst ab, ihr Düsen! Es hat sich in meinem Kopf Hallo. besser angehört. Na, vergessen wir das. Aber hey, Jo. es hat funktioniert. Düsenfehlfunktion in Sektor 35. Was zur Hölle ist hier los? Ich wollte dem Atlas-Hauptquartier gerade einen Nix, Iro nix, verpassen. nix. Bringt diese Düsen wieder zum Laufen, sofort! Ja, die hat einen Beseitige die kleinen Kultisten und Defekt, dann das weiter. verstehe ich schon. Der Hintereingang der Einrichtung liegt gleich voraus. Es pulsiert in meinen Adern. Dieser Schacht ist unser Eingang. Du musst nur den Hebel zum Entriegeln finden. Nicht so schnell, Kammerdieb. Meine Familie hat dich zum Fressen gern. Oh Mist, Vorsicht! Das glaube ich nicht. Ich bin eine verdammte Legende. Erhebt dich, meine Seele! Green beschützt mich! Ich projiziere. In die Flammen. Tja, ist ein Vielen Dank auch. Ja, geh weg. Au. Fies, ey. Voll fies, Mann. Oh, geil. Das überlebt schon. Ja. Hi. Jetzt habe ich mir auch noch in die Hose gemacht. Komm her, du dreckiger Ketzer! Warte kurz! Nein, ich warte nicht kurz. Ich schiesse dir ja. Fühlt sich gut an. Come on. Abfall zu Abfall. Hat er sich gerade Abfall genannt? Nein, er hat gesagt, Schrott zu Schrott, Abfall zu Abfall. Und in dem Kontext ist er der Abfall gewesen. Voll. Mittelmäßig. Und Schrott dazu, weil ich habe ihm Schrott ins Grind gegeben. Ah. Ach so, Schrot. Okay. Und wieder ein That's verloren. cool, that's cool. Die haben meinen Agenten Glied für Glied auseinandergenommen. Durchsuch ihn. Wo ist er? Wo ist er? Ui, ui, ui. Ich bin Ah, da oben. Ein Flankensteak. Tada! Was? Nichts? Ach komm schon! Ich hab dich in die verschissene Maliwan-Basis reingebracht. Wo bleibt die Party? Drück einfach die Party-Taste. Q, glaube ich. Q, ich habe keine Tastatur. Sag's mir mit PS Controller. Gut, ich habe soeben herausgefunden, wie ich Katagawas Laser hacken kann. Oh. Der Kontrollraum ist gleich da vorn. Steck ein Weiterlaufwerk ein. Atlas, hochmodern. Oh, sind die erst jetzt? Yo, Reese, sind das Killers fern? Oh nein. Ich meine ja. Aufpassen. Auch bevorstehende Tod. Ich bin unaufhaltsam. Halt mich. Okay, das ist schnell gegangen. Ah, eben. Voll. Nur noch Asche. Hi. Ja, die spawnen die irgendwie mega langsam. Ja, wir haben es auch relativ schnell down. Ja, voll. Sind jetzt irgendwie wie schwebende Pinatas. Benutze das Flipper-Laufwerk. Ich hab Flipper gesagt. Eda, Kammerjäger. Eda, Katagawa. Moderner Schrott. Jetzt stirb bitte! Nein. Scheiße! Wenn ich da unten wäre, würde ich diese Tür sowas von hacken. Wie ein cooler Typ. Oh, Moment. Ich habe eine Idee. Ich kann eine dieser süßen Sphären übernehmen und dir helfen. Such dir eine für mich aus. Okay. Ich werde mal. Ich spüre die Kraft. Dein Licht. Die Verlegenheit kann nicht bestätigt werden. Dateien bestimmen. Alles ist das Echte. Alles steht für Zeit. Temperatur. Überhitzung. Überhitzung. Vorsicht. Oh. Ätzende Säure. Oh. Überlegenheit kann nicht bestätigt werden. Ich bin runtergefällt. Nein, die stinkt nach Ratchpisse. Die stinkt nach Ratchpisse, die will er nicht. Aha. Aber er hat doch gesagt, ihm ist egal. Ja, aber es ist mir anscheinend nicht egal. Schau jetzt, schauen wir uns mal die an. Ah, zu groß und nicht mein Stil. Ja, passt aber auch nicht. Ehrlich. Ich glaube, ich gehe zur ersten zurück und quatsche dich rein, weil du stinkst auch nach Piss. So, da haben wir eine richtig schwule mit Pink und Herzli drauf und ja. Das ist etwas für ihn. Die da ist perfekt. Sie Ja, passt sag zu ich Reese. doch. Reese! Setz das Viperlaufwerk ein. Okay, ja, also doch eigentlich in die erste nach Piss. Siehst du. Homo. So, Mit ah, dem da, Viperlaufwerk wissen Sie immer, was Ihre Nachbarn über Sie sagen. Atlas, hochmodern. Wow, Anti-Schwerkraftantrieb. Komfortausstattung. Oh, und die Stimme klingt auch gut, oder? Nicht irgendwie verändert? Nein, sie Wen tönt nach wie kümmert's? vor Reiß dich scheiße. zusammen. Danke. Ich denke, ich krieg das in den Griff. Also für die Akten, das hier ist keine Sonde. Nenn mich bloß nicht Re-Sonde oder so. Ich nenne dich Analsonde, Bro. Nein, wart. Sonderanal. Okay. Also, weiß, ja. Du Sonderanal, Analsonde. Wir müssen den Laser aufhalten und dein Kammerschlüsselfragment besorgen. Für Atlas! Für Sonderanalsonde. Da, schau, ich gebe dir noch ein paar Gumpi bei. Sphärenscan abgeschlossen. Sehr gut. Hier lang geht's zum Kontrollraum. Ah, scheiße. Das ist eine Vergnügungssphäre und keine Killersphäre. Tja. Ich bin aber so etwas wie eine Killersphäre, nur humanoid. Achtung, treue Maliwan-Mitarbeiter. Jeder, der mir einen toten Kammerjäger bringt, bekommt eine 2-Stunden-Karte für die Zanara. Sie ist gerade im Orbit. Und dort Oh. gibt es einen Brunnen Oh. mit 25 Oh. Nacho-Käsesorten, Massagen Oh. mit Seeöl und private Kammern mit unseren Boom. Service-Bots. Das Boom. alles ganz ohne Fragen. Okay, ganz ohne Frage, das ist verlockend. Ich verstehe, wenn sie uns umbringen wollen. Ja, schau, ich bring mich selber um und dann darf ich ja selber auch auf das Schiff, oder? Ja, ich denke es, oder? So ist doch der Deal. Ja, aber irgendwie ist der Deal gehackt, weil es funktioniert nie. Okay, komisch. Wie oft habe ich mich umgebracht? Ich will auch auf das Schiff, Mann. Ich will auch 25 Nacho-Arten, Mann. Käse-Nacho-Arten, Mann. Das tönt geil, Das macht Alter. Es tönt insgesamt einfach nur 50 geil. Arten, weißt? Und nochmal mehr und mehr dupliziert. Und so. Fühlt sich gut an. 50 verschiedene, dann muss man noch mehr duplizieren. 50 mal 50, weißt du? Leer. Jucke, au. Hat der dort oben dir gerade weh gemacht? Nein, ich habe schon seit ein paar Tagen Rückenweh. Ja, klar, das. Ah, ich habe nur nicht was, weil ich Ja, I know. Hey, ich habe seit Jahren. Okay, ja, ist gut, hast recht gehabt. Ich habe die 20% nicht eingelöst. Aha, sind sie da drin? Yeah. Oh, Scheiße, wo bist du? Tot. Nicht. Ich hab gedacht, ich schaff's noch, aber ein bisschen schnell ausblühtet. Tja, it's a gute Show. Konzentrier dich, Amara. Konzentrier dich. Boah, da hat mir gerade eine zwei legendäre gedroppt. What the Fagel? Lohnt sich schon, dass du dort das Glück investiert hast, ja? Ja, schon. Und gerade nochmal ein Lila. Schiefdeli. Was so geil, warte mal. Nur falls du den nicht hast, ja? Ein Skin plus Würfel. Oh, aber Level 22. Oh, stimmt ja. Egal, nehme ich. Löscht die Flammen. Warte mal, die muss ich testen. Das ist sicher Eis. Ja, ich weiß nicht, sie ist eine, weißt du auch, mit, wo überhitzt. Okay. Kannst du noch wechseln oder nicht? Also mit Steuerkreuz meine ich. Was denn? Die Schussart wechseln, weißt du? Ah, fuck, kann ich nicht. Nein, nicht einmal. Ah, okay. Schade. Komisch. Ist einfach nur. Okay, ja, probier's mal am Gegner aus. Ja, voll. Aber Aber eben, es ist Level 22, mal schauen. Wo ist denn das hier? Mhm. Oh. Hä? Ja, irgendwo in der Wand. Ja, toll. Ja, wir müssen den aber killen. Ja, wenn wir uns sonst kurz beide gleichzeitig umbringen. Ja, oder irgendwie da eine Granate irgendwie die Wand schiessen. Meine haben nichts gebracht, aber... Ja gut, das müsste ja oben sein. Ah, ist ja meinst du sogar oben in der Wand? Ja. Fuck. Ne, bringt nicht. Ja, der ist hinter der Tür. Hopp. Ja, so dann springen wir kurz da runter ins Loch, ja. Oh Scheiße, wie viel Tausend habe ich? Ja, okay. 27 Millionen. Dann halt, bye bye. Hui. Ja gut, hoffen wir, das hat funktioniert. Voll. Neue Gestalt, Alte Tricks. Und da ist noch irgendwo ein Claptrap. Also es zeigt mir jetzt irgendwie gar nicht mehr an. Doch, ist immer noch hinter der Tür. Soll ich kurz neu... Ah nein, das ist ja dein Spiel. Willst du kurz neu laden? Ja, grad. Ich hol mir nur schnell den Claptrap. Gönn dir. Ist irgendwo da sein? Wo ist der jetzt? Da, komm zu mir. Ah ja, ich hab's grad gesehen da. Da über. Hä? Ah ja. Der. Irgendwer hat diesen Claptrap als Starthilfe für einen Generator genutzt. Was hat er wohl getan, um so viel Energie zu erzeugen? Eine Bibliothek sämtlicher Dubstep-Songs im ganzen Universum? Ah, Sie haben mir gesagt, es gäbe nur einen, den Whoop-Whoop-Song. Ah, den kennen wir, den Whoop Whoop Song. Ja, Mann. Der hat den Pre-Sequel mal gemacht. Jo, also dann wäre jetzt so kurz Zeit zum Neuladen. Obwohl, ja, ich kann leider eigentlich nicht mehr wirklich. Ja. Also Leute, voll, wir beenden da mal den Stream. Und nächstes Mal geht's dann wieder weiter im Borderlands. Wahrscheinlich morgen. In dem Fall wünsche ich euch noch eine gute Nacht. Schlaft gut, hoffe ihr habt Spass gehabt. Danke nochmal vielmal an alle, die reingeschaut haben. Ist nice gewesen. Ist richtig, richtig fett gewesen. Und ja, nochmal ein fettes Dankeschön an meinen Zauberbrudi. Und schlaft gut. Peace.